Filmabend gibt den DualShock 4 Wireless Controller weiter und erlebe die Story mit zwei bis fünf Freunden. The fuck? So, also Spiel nicht allein. Ach so. Gemeinsame Story. Session wird erstellt, bitte warten. So, jetzt sehen die kurz nichts, aber in einem kleinen Moment. So. Ja. Ja, warte, ich mache gerade das Intro. So. Gut. So. Und da damit. Mann! Ja, also, und damit würde ich sagen, herzlich willkommen zurück bei Man of Medan. Und Das doch an, Mann. Was? Nein, doch nicht. Ja, es ist mir vorgekommen, als wäre es gerade angefangen. Ja, auf jeden Fall. Eben, herzlich willkommen jetzt da beim Multiplayer-Modus. Ich bin gespannt, ob es das Gleiche wird, ob es ein bisschen anders wird. Ich nehme an, es wird ein bisschen anders. Und wir haben das mal mein Brüderli dabei. Fufun! So, und dann würde ich sagen, machen wir da mal eine neue Story. So. Spiele als Joe, spiele als Charlie. Ich weiß nicht mehr, wer der Charlie ist. Ja, was willst du lieber? Ja, warte, ich nehme den Joe, das passt zu Jay, ja. Okay. Okay. So. Gut, ich bin bereit. Ja. Sehr gut. Er hat den Bereit-Knopf gefunden. Ich hab schon lange gedruckt gehabt. Da fuck, du lügst. Er lügt. Psst. So, ja. Ich hab die Streams nicht geschaut. Extra, damit wir blind können spielen. Ich auf jeden Fall. Ja, Mann. Eigentlich könntest du auch einen Stream starten. Wir schauen erst mal, wie es aussieht. Falls es mies auch gerade irgendwie würde anzeigen. Voll. Oder ob wir das Gleiche sehen, keine Ahnung. Mal schauen, ob wir das Gleiche sehen. Siehst du überall pinkige Wolken? Maybe. Dann sehen wir wahrscheinlich nicht das Gleiche. Ja, die Jungs liefern ihre toten Kollegen ein. Hart. Valhalla, my brothers. Ja, Mann. Ah ja, I remember. Bisschen. Ich bin sehr Okay, stoned Kumpel. gewesen. Wir sollten mal Sorry. langsam zum Schiff zurück. Hey! Immer schön langsam. Was? Sieht ganz so aus, als hätte Charlie heute noch so einiges vor. 你好，胖丁你涛。能搏斗吗，勇士？ Kann ich kämpfen? Hey, Gib mal einen Porter. Wieso? Für einen Blick in meine Zukunft. Dann mal los. Green Jay Was erwartet ist mich, Alter? 你对这些 Slenfu ist Charlie. 有疑问吗？ Aha, ich muss. Ich muss der Mongo. Okay. Ja, Mann. Also ich will wissen, was aus meinem Sohn wird. Wird aus ihm ein guter Mann? So, Läuft ah, alles gut ah, für ihn? Habe ich gecheckt. Oh. Ah ja. Ah ja. Wir entscheiden uns da schon mal für die andere 看这 Frage. 张牌，告诉我，你看到了什么？ Sag mir, was du siehst. Okay. Wir nehmen den Stein auf. Ah, du siehst etwas anderes. Ja. Das So. Wäre ja so. sieht aus wie ein Fisch. Das haben wir letztes Mal auch gehabt. Bevor ich jetzt da den Fisch loslasse und der weiter labert, es wäre vielleicht gar nicht schlecht, wenn du einen Stream mit Facecam würdest starten, Bro. Ich? Okay, Kumpel. Ja. Teil doch mal dein Glück mit uns. Ja, klar. Aber ich versuche auch den Hau den Lukas. Dann, Viel Glück. Dann haben wir beide Sichten. Vielleicht Ist jetzt bei dir auch passiert? Ja. Okay, dann muss ich jetzt schauen, ob ich noch mit Team-Account angemeldet bin. Das ist das Problem. Ah, dies ist der Problem. Ich weiß es Yes, nicht. yeah. Ich muss schnell schauen. Maybe. Ja, ich bin auf Green Jay Kanal. Ja, geht nicht. Blöd. Ja, no, egal. Schade. Und kurz ummelden. Ja, dann muss ich komplett aus Internetbericht ab. Ah, was? What the fuck, was hast denn du für ein YouTube? Okay, dann machen wir weiter. So, ummelden auf der PS, weißt Hä? Ein Quarter dabei? du? Ist für den Arsch. Was bin ich denn? Eine Bank? Ich probier's mal. Geht ziemlich lang. Okay. Ich bin ja mit Boxen, ah. Boom. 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 Ducken. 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 Was 我 hast 以为 du 你说你可以搏斗， Boom. Und in den Fuß. Haha. Ducken. Nein, den habe ich nicht getroffen. Verdammte Scheiße, immer da fehl ich, schon letztes Mal. Nice day. Ich bin ohne Problem durchgekommen. Ich hab probiert, Hey, Chuck, wir sollten zurück zum Schiff. Oder wir stranden hier noch. Komm schon, Mann. Nur Wegen noch dir eine hab ich Frage. mich Wir Zeug müssen nicht echt erfahren. wieder zurück. Du Wichser. Ja, ich miss auch nicht ganz. Du hast mich auch unterbrochen. Ab in die zwei! In die 2! Frachtraum Nummer 2! Nur, dass wir das mal festhalten. Es hat dort schon einen Totenkopf drauf. Es hat dort einen Totenkopf drauf. Zwei sogar. Wahrscheinlich noch mehr. Das heißt doch schon: Warnung! Achtung! Kein Spoiler, du. Ja, es ist doch kein Spoiler, Digga, wenn es dort Totenköpfe drauf hat. Das heißt immer: Achtung, Warnung, tödlich. Die Frage ist einfach, was drin ist. Aber wir finden es bald noch raus. Ein paar Penis. Es sind Dildos, Bro. Scheiße, jetzt habe ich es verraten. Nein, es tut mir leid. In dem Spiel, okay, jetzt kann ich es dir ja erzählen. In dem Spiel geht es um. Oh, Entschuldigung, ich bin ruhig. 50 Cent? Welche 50 Cent? Komm schon, Mann. Hey, Zieh ab, Kumpel! schubst mich nicht rum. Bäm, Alter! Du bist ausgenockt worden. Nee, nee! Immer ich, ey. Diese Männer einfach absolut sturzbetrunken! Der kommt auf die Krankenstation! Schmeißt den anderen ins Loch! Und lasst ihn da! Ab ins Loch mit dir, du Fotze. Und das Schiff fährt los. Und es fährt, fährt, Fährt auf dem Ozean so schön, schön, schön. Da hat's Wasser drin, oh je. Fritz. Ich sollte mich da voll konzentrieren. Zufällig ist der Blitz dort eingeschlagen. Hitlers Gas, jetzt wissen wir's. Dam, dadam, dam. Ich am Schlafen. Hallo? Ja, wer bist du denn? Nein. Ah. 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 Es kommt ein neuer Terminator-Film raus. Ja, was? Cool. Green Jay is Joe. Ich bin immer noch Joe. What the fuck? Hallo, ist da jemand? Das ist ein Stück Papier. Was ist das? Dum, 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 dum. Lesen wir mal. Montag, Arthur Miller, Diebstahl, ein Tag Haft in Millers Spind wurden persönliche Gegenstände eines vorgesetzten Offiziers gefunden. Gegenstände sichergestellt und Besitzer zurückgegeben. Was ein Strunzer? Schau mal, ob man es kann umdrehen, Bro. Ja, nachher. Mittwoch, David Davis, unbefugter Zutritt, 2 Tage Haft, hielt sich ohne Zutrittsbefugnis in Was zum Teufel? Eklatante Missachtung von Ah, Motherfuckers! Freitag. PFC Louis Brahms, Trunkenheit in der Öffentlichkeit. Ich hab doch gewusst, Ein dass Tag dort eine Haft. Leiche drin ist. Wieso verschrecke ich gleich noch, Mann? War während der Landgangs betrunken und legte ein für Angehörige der US-Streitkräfte unangemessenes Verhalten an den Tag. Robert Red, Trunkenheit in der Öffentlichkeit, ein Tag Haft, war während des Landganges betrunken. Ist doch genau das Gleiche. Okay. Samstag, Charles Anderson, PBT, Trunkenheit in der Öffentlichkeit, Schlägerei, 10 Tage Haft, war während des Landganges betrunken und legte ein für Angehörige der US-Streitkräfte unangemessenes Verhalten an den Tag. Joseph Roberts, PBT, Trunkenheit in der Öffentlichkeit, Schlägerei, 10 Tage Haft. Verhalten an den Tag wurde vor Haftantritt zwecks Behandlung auf die Krankenstation verlegt. Das bist also du, hä? Ja, das bin ich. Ist gut. Habe nichts getan, okay. Was haben wir denn da noch? Nochmal ein Zettel. Ich glaube, bei dir mache ich jetzt ein bisschen Beschäftigungstherapie. Private Charles Anderson legte außer Dienst betrunkenes Verhalten an den Tag, das sich eines Angehörigen der US-Streitkräfte nicht geziemt. Private Anderson stritt mit einem anderen betrunkenen Soldaten. Laut Meinung des verhafteten Offiziers hätte dieser Streit zu einer Schlägerei in der Öffentlichkeit geführt. Daher wurde sichergestellt, dass beide Männer wieder auf ihr Schiff zurückkommen. 10 Tage Haft bewilligt. Ah, was haben wir denn da unten? Ein Safe. Also ich lande dich dort drinnen jetzt einfach mal noch ein bisschen rumsuchen, weil ich stand eigentlich vor deiner Zelle. Wenn ich jetzt noch weiterlaufe, beschließt er, glaube ich, auf. Durchsuch du einfach mal alles, vielleicht findest du noch interessante Sachen. Was? Der läuft von alleine. Fies. Howdy, Charlie. Wie läuft dein Urlaub? Oh, Hallo. hol mich endlich hier raus. Was zur Hölle Ich ist da glaube, meine draußen Tür los? rein können. Ich habe ein Flugzeug gehört und Schüsse. Ich auch. Und da war Aber es hat nichts anderes mehr gehabt. Eine Leiche Was? In der Krankenstation. Hier stimmt was nicht. Los, raus hier! Bloß raus hier, wir laufen ganz gemütlich. Ja, mit L1 kannst du schneller laufen. Ja, fuck. Ganz ruhig, Bruder. Okay? Alter, das ist Abfuck, Mann. Das wird noch richtig, richtig schwer später, Bro. Ich has später jedes Mal verkackt. Das ist das Einzige, was ich geschafft habe. Was ist der Soundeffekt? Alter, später wird das so schnell, ey. Stell dich schon mal darauf ein, Mann. Du musst später richtig schnell tippeln. Wegen dem Tippeln habe ich später oft verkackt. Und es sind ein paar Sachen passiert, die nicht hätten sollen passieren. Gehst du dort durch? Ich kann mal da schauen, was da hinten ist. Zu. Okay. Brudi, Ja. Wo bist du? Oh! Was war das? Hat das Schifteli! Alter! Was denn? Alter! Hä? Was ist los? Ist das denn ihr? Alter, ist das denn ihr Ernst? Ich hab gerade gesehen, wie ein fucking Geisterbub zu dir gerannt ist. Was? Hä? Ich hab Alter! nichts gesehen. Oh! Bitte schau kurz im Stream hinein an. Alter, warte, bitte schau kurz nach. Ey, das ist doch Abfuck, Mann! Wieso sehe ich die Sachen und er nicht? What the fuck, man? Alter, exakt dort, wo du gerade hergekommen bist, ist bei mir ein Geisterbub reingerannt. Oh, mein Herz, Mann! Hey, nein. What? Und weißt du, dann kommst du einfach gemütlich dort raus spaziert, Mann! Ah, das fängt ja schon Hammer an! Wow! Hey, top! Mann! Ah. Egal. Nein. Das ist Sache, Mann. Was ist los mit dir? Scheiße. Hat's da nichts Was gehabt? Die Tür geht auch nicht Hey, auf. Joe! Hilf mal! Nein. Öffne! Scheiße. Ja, du sagst es. Totale Scheiße. What the fuck? Hat's dich verwünscht? Nicht groß, aber so. What the fuck? What are you doing? Hallo, I did do lebst du nothing. noch? Kann man den anschauen? Hat's dort ein X gehabt? Nein. Nicht, schade. Aber man kann so zu ihm ein bisschen herlaufen und sieht man sein Gesicht. Ja. Dort vorne hat's etwas zum Aufnehmen am Boden. Was ist das? Ah nein, anschauen, Noch eine Leiche. Leiche. Wer das wohl ist? Oh, verdammt. Buckley. Der war doch letztens beim Essen noch vollkommen putzmunter. Armes Schwein. Der sieht doch ein bisschen fucked aus. Bisschen. Was haben wir denn da? Nix. Nix, geh weg, geh aus meinem Bild. Okay. das gemacht ist. Ich schwöre. Ah, so nice. Und der geile Nebel am Boden, Mann. Wie betrunken. Schneller zu gehen, L1. Ich will mir jetzt aber alles Also, anschauen. Geht das bloß mir so? Oder hast du auch gerade so ein blödes Gefühl? Sehe ich so aus, als würde ich über meine Gefühle reden? Du siehst echt beschissen aus, Chuck. Der Einzige. Toll. Fick Beste dich. Gesellschaft. Gehen wir hoch. Ja, Okay, einverstanden. Klar. Hallo, bitte laufen. L1 kann man ein bisschen schneller laufen. Ja, das weiß sie, das haben wir vorher gesagt. Tja. La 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 la, alles hier ist gut, la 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 la. Aha, ich habe auf die geschaut. Ach, Entschuldigung. Ich bin leicht verwirrt gewesen. Hey, Chuck. Den hast du jetzt aber ja gesehen, Hast du oder? den Jungen da gesehen? Hä, nein. Nee. Bist du okay? Hä? Ich habe nichts gesehen. Oh, fuck you this talking shit, I'm about? out! Was ist los? Hallo? Ich hol mir jetzt das Nachtessen. Hallo? Hallo? Was ist los? Was siehst du? Ich will auch sehen. Hä? Okay. Ja, aber toll. Und jetzt? Fuck my life. Muss ich auf den Pisser warten? Spin around, spin around, spin around. Spin around, spin around. Ich habe mich vom Schock erholt, alles gut. Und ich finde es dreckig, dass du das nicht siehst. Ich sehe nichts. Was ist mit dir los? Geisterkinder, okay. Nee, hat du noch Knife? Mhm. Habe Bum Bum. Ich stecke dir dieses Messer in den Arsch. No, don't do it. That's not nice. Ich habe nicht das Messer bekommen, weil du im Kampf Kämpfen versagt hast. Ah. Das ist doch nicht dein Ernst, Mann. Das ist ja Leiche. Was? Hat's keine Du siehst Leiche. gerade etwas anderes als ich. Ganz eindeutig. Hey, Bei mir hat's Lachen, das ist ein hat's Psychotyp. Kinderlachen. Bei mir ist so ein Psychotyp. Oh Gott, nein! Ich glaube, ich Schlau. sehe dich dort liegen. Wer sagt? Ich habe dich gerade dort liegen gesehen, Bro. Was hat sie dir gesagt? Ich hab dich gesehen. Hä? Schlauf. Schlauf. Oh, bei mir hat's ein Kind. Bei mir hat's ein Kind, Bro. Das hat ein Messer. Bei mir ist irgend so ein chinesischer Das Mongo Kind. da. Bro, bist einfach vorsichtig. Was auch immer bei dir ist, bring's um. Es hat nichts gebracht. Fuck? What the fuck ist das? Was bist du? Wie der? Was? Wie der? Ich glaube, ich habe gerade einen Herzinfarkt. Ich habe da dann einen Mönch bei mir. Ich bin tot, Bro. Ich Oh. Hä? Aber ich habe alles richtig gemacht. Mayday! Mayday! Ja. Irgendjemand da? Hallo? Hört mich da draußen jemand? Okay. Und dich hat ein Mönch umgebracht. Komm schon, Ja, irgend so verdammt! ein Mönch, wo sein Gesicht total irgendwie so zerlaufen ist. Okay. Ich habe einen Kommentar bekommen. Oh. Ekelhaft. Spinnenmensch. Grusig. So, Moment. Ja, der wird dir nicht helfen. So, Mike, jo, was geht? Mann, ist das ein hübscher Kerl oben in der Ecke. Dankeschön, Mike. Was geht? Ich hoffe, alles klar bei dir. Ja, alles gut, alles gut. Ich hätte dem Jungen direkt genug gebrochen, Kappa. Ah, Genick. Ja, ich kann ja nicht mal können verschiessen. Wie willst du mir denn den Knick brechen? Bist ein Lustiger. Oh, F. Won't you spare me over till another year? Ja, Mann, jetzt kommt geiler Sound. Das Spiel gerade momentan fühlen. Ich schwöre, Mann. Well, what is this that I can't see? With icy hands Ah, so geil, Alter. Well, I am deaf, none can excel. I open the door to heaven and hell. Too late, too late. Und wenn Spiele geile Musik haben, feiere ich die voll. Ja, Mann. Ich schwöre. Spiel, die Musik hat. Your soul shall scream in hell. Ich muss nur darauf schauen, dass ich nicht die Augen zumache und die Musik voll mitfühle. Ich will ja schauen, was passiert. Scheiße. Alter, hab ich mich jetzt kommen so zusammenreißen. Hallo Wey, Bruder! und willkommen Danke. in meiner Schatzkammer. Okay. Ich bin der Kurator. Der Kurator der Geschichten. Ich bin Geschichten Green über Jay. Liebe und Hass, Gier und Schönheit, Leben und Tod. Geschichten wie diese. Cooler Ich bin hier, Totenschädel um Ihre Geschichte aufzuschreiben. Denn diese Erzählung ist noch nicht abgeschlossen. Sie bestimmen, wie sie ausgeht. Und Ihre Entscheidungen bestimmen auch, wie das Leben all derer verläuft, die Ihren Weg kreuzen. Oder ob es endet. Wir alle fällen Entscheidungen nach unserem eigenen moralischen Kompass und müssen dann mit ihnen leben oder durch sie sterben. Kann ich Pause drücken? Ja. Entschuldigung, nur schnell. Mike, sag einfach nichts gegen den Bro hier. Das ist ein geiler Typ. Das ist der Hinweis, Bro. Nix gegen den. Sorry. Aber fürchten Sie den Tod nicht. Er ist schließlich unvermeidlich. Es ist der Preis für das Privileg des Lebens und wir zahlen ihn irgendwann alle. Doch niemand zahlt wohl gern früher, als er muss, oder? Manchmal werden sie die Geschichte gemeinsam erkunden, manchmal jeder für sich. Was einer tut, mag dem anderen sinnlos erscheinen, denn wir haben alle andere Perspektiven. Ha. Aber wie im Leben hat alles Konsequenzen. Ihre Entscheidungen beeinflussen immer auch andere. Ein Moment. Ein Moment. Das heißt, wenn du einen Scheiß baust, lieg ich auch drunter. Das ist wahr. Und umgekehrt, Bruder. Das Problem ist, ich weiß bei Filmen, wo ich Scheiß muss vermeiden und wie ich das kann vermeiden. Ich weiß das. Das Problem ist, erstens weiß ich nicht, welche Rolle ich bekomme, und zweitens weißt du nicht, was du musst machen. Fuck. Ja, und weißt du was? Zerbrechen wir uns nicht den Kopf darüber, machen wir einfach weiter. Ich sag einfach, der Typ ist sympathischer als der von Until Dawn. Extrem, ich mag den Typ da voll, das ist ein geiler Siech. Und er ist sehr, sehr ein anständiger Typ. Ich behalte Ihren Fortschritt im Auge. Ich werde mich nicht einmischen, doch vielleicht gibt es von mir bisweilen einen Hinweis. Hier ist einer für Sie. Es gibt Bilder in dieser Welt, die Ihnen etwas zeigen. Zukunftsversionen. Können Sie sie finden und studieren, treffen Sie danach womöglich bessere Entscheidungen. Ja, Mann. Oder sollte ich sagen, Entscheidungen mit den Auswirkungen, die Sie wünschen. Das war's im Moment. Wir sehen uns bald schon wieder und haben dann Gelegenheit, Ihre Aktionen sorgfältig zu analysieren. Oder das hinterlassene Chaos. Also, Chaos. um das mal klarzustellen. Mein erster Durchgang, bei mir ist es Chaos. Der zweite Durchgang von uns beiden wird ein grösseres Chaos. So, und ich habe jetzt meine Fresse, Entschuldigung. Au. Du bist Alex. Alex! Dann bin ich der andere. Brad. Bereit. Reicht das? Falls nicht, bestellen wir einfach Nachschub. Also, hör mal. Ich war noch nie da unten. Unten? Im Wasser. Tauchen. Kannst du mir zeigen, wie es geht? Das bin also ich. Aber Okay. sicher. Ja? Ich sehe Ich bin deine der Entscheidungen nicht, wo du Tauchmeister, Mann. treffen kannst. Aber gleich vorweg. Ich bin streng. Cool. Keine Extrawurst. Du machst ganz Das genau, macht's was spannend. ich sage. Slender Fufun trifft eine Entscheidung. Ach, so sieht man das. Okay. Cool. Echt. Cool, danke, Mann. Ist doch klar. Du Kein bist mein Problem, Bro. Brudi. Ja, Mann. Hey, Bros Vorsicht. before hoes. Die Tauchkamera war wahnsinnig teuer. Brüderchen, sei cool. Was? Julia und Conrad sind, tja, also alle beide stinkreich. Und? Reg dich nicht über Kleinscheiß auf, Mann. Bleib cool. Lass mich nicht bereuen, dass ich dich mitnehme. Ey, du weißt doch, dass ich mit neuen Leuten nicht gut kann. Ja. Halt die Klappe. Brad, du bist nicht hier, weil du mein Bruder bist. Ich meine, du bist mein Bruder, aber ich meine so wie Kumpels, weißt du? Ja, schon. Wir sind einfach hier zum Abhängen und chillen. Was zum Teufel laberst du da? Lass uns legendär chillen, Mann. Ich hab dich geboxt. Hey, amigo. Die Kavallerie ist da. Cool. Sorry, ich hab Stress. Wer hätte gedacht, Dass ein Medizinstudium so schwer ist. Überraschung. Und Mann, diese Tag, Fernkiste ja. mit Julia ist echt hart. Ah, Fufu, nimmer musst dich entscheiden. Ist ja schon 2 Wochen her. Bingo. Hey, 2 Wochen ist eine lange Zeit, okay? Konrad meint, wir haben zu wenig Bier. Ah, dann werde ich die hier wohl mal besser verstecken. Ja. Oh nein. Beziehung aktualisiert. Oh nein, ich will mich so blamieren. Ich bräuchte mal deine Meinung. Klar, zu was? Es gibt eine Sache und ich versuche mich zu entscheiden. Was? Medizinstudium? Nee, aber eine von diesen wichtigen Entscheidungen, weißt du? Und ich weiß nicht, was richtig ist. Er hat's nicht gesehen. Du hast nichts gesehen gehabt vorher, gell? Was ich in der Hand gehabt habe. Bist du sicher? Denk mal drüber nach. Ja. Auch an die ganzen Konsequenzen. Hey! Hey! Hübsch, hübsch. Ja, das ist meine Freundin. Bitch. Oh. Tut mir leid. Conny, das ist Alex. Hey, wie geht's, Conrad? Yo, bre. Vorsicht, Jules. Ein Ladykiller. Freut mich, Conrad. Das ist Brad, mein kleiner Bruder. Hey, Bradley! Schau, Ich was glaub, du ich mit kenn dich deinen schon, Händen hab viel machst von die dir ganze gehört. Zeit, Mann. Ja, gleichfalls. Was hast du in deiner Hab ich dir Hand gefehlt? gehabt? Lust auf ein Bier. Ich habe nichts in meiner Hand gehabt. Ich gehe ein Bier saufen. Jede Sekunde. Aufgetragen. Minuten hätt's auch getan. Gleich viel Kohle. Gute Entscheidung gewesen, Bro. Also, erster Tauchgang, wir beide. Ich. Falls du jetzt mithältst. Ruf Entscheidungen treffen. Mist, Julia. Ich wollte doch. Was? Irgendwie habe ich Brad den ersten Tauchgang versprochen. Ist ein Bruderding. Im Ernst? Alex. Du hast mir versprochen, dass. Ach gut. Egal. Wasserjungfrau, cool. Wo ist überhaupt der Kapitän von diesem Kahn? Nein, kein Kommentar. Ich würde ja sagen, macht's euch bequem, aber So, alle an Bord und bereit abzulegen? Wenn es dir recht ist, Captain. Opfer. Ich weiß, dass du Alex bist. Ganz genau, lass alles raus. Oh, ja, Das ist die Entscheidung mit dem Bier gewesen, Bro. Dich mal hinlegen? Ja. Ist eine gute Idee. Gute Nacht. Oh Mann. Also, was hast du jetzt in deiner Hand gehabt? Nichts habe ich in meiner Hand gehabt. Und hoffentlich ist es jetzt so gemacht, dass du einfach nur noch die ganze Zeit siehst, wie der im Bett liegt. Hier drüben. Ganz schön Und weit nicht, was da draußen. alles Spricht der passiert. auch noch? Bloß Alternativen, falls wir nichts mit der Tauchkamera Herr Welle? Ganz ehrlich, ich habe noch nie von eurem Wrack gehört. Normalerweise wimmeln Wracks von Tauchern. Ja, Ja. der Brüder ist da anders. früher. Ich meine ja nur, wenn es vielleicht zu spät wird, kann ich ein paar gute Stellen zum. Okay, das heisst, du bist auf dem Boot, während ich go tauchen gehe. Brad weiß Bescheid. Das Wrack muss hier sein, wenn er es sagt. Okay, du bist der Kunde. Ich meine ja bloß, das Tageslicht ist irgendwann weg. Ich helfe Conrad und Julia mit der Kamera. Was gibt's? Ich habe jetzt Sehen nichts und Spezielles staunen. auf den Bildern gesehen. Reds Berechnungen waren goldrichtig. Red hat's drauf. Ein echtes Genie. Wir sollten ihm danken. Ist einfach ein Liz, Wrack. da ist ein Flugzeug. Ja? Ja, aus dem Zweiten Weltkrieg. Lass Großes uns Wrack. tauchen. Nichts Spezielles. Eigentlich sollte ich das ja der Hafenbehörde melden. Als unregistriertes Wrack. Tja, eigentlich. Wollt ihr euch nicht an die Vorschriften halten? Nö. Green Jay trifft eine Entscheidung. Nun, wer weiß schon, dass wir es nicht beim Tauchen gefunden haben. Also, wen juckt's? Slentfoot trifft eine Entscheidung. Juckt's dich? Sind wir im Kindergarten? Ich muss darauf hinweisen. Wir sehen uns doch bloß um. Kriegt doch keiner mit. Gut. Aber beeilt euch. Und fasst bloß nichts an. Nee. Ich fass alles an. Ich kann's kaum erwarten, als Erste da unten zu sein. Stell dir das vor. Unberührt. In ein paar Minuten solltet ihr runter können. Ich nehme die Flaschen. Ihr Jungs checkt nochmal alles. Sieh dir mal die Kamera an, ob da was Brauchbares drauf ist. Klar, Ma'am. Okay, dann Sieh doch mal nach deinem Bruder. Oh Mann. So, mal schauen, ob wir da noch sonst etwas haben. Hey, Sis. Halt mit dir. Da hat es irgendetwas. Da kann ich will hin. Ein So. Ausweis von ihr. Ich glaube, das Name ist... Felice Dubios. Geburtsdatum. Dubois. Dubios. Sie heißt Dubois, Bruder. Hä? Ja. Ja, sie ist aber alt. Es ist Dubois geschrieben. Ja, das heißt Dubois. Größe 1,72, Gewicht 55 Kilo. Ist die Augenfarbe grösser braun, als du? Haarfarbe braun, gültig bis 31.12. Welchem Jahr? Welches Jahr steht nicht? Okay. Bis. Was haben wir da sonst noch? Hä? Ich will da nicht runter. Ich aber. Hallo. Hey, lueg, da haben wir etwas. Das ist Bild. Ja, Aber hallo. Was ich ist will das? auch. Geh weg. Oh. Dein Bruder ist auf einem WC aufgewacht. Ah, das Bild, ja, das habe ich auch schon mal gefunden gehabt. Was haben wir denn hier? Das ist da auf dem WC. Yep. Okay. Ah, das ist kein WC. Alles cool, Brady. Wir sind dann oben. Hasta la vista. Der Mike hat geschrieben, dort, wo ich da mit der Chips-Tüte gespielt habe, jeder, der jetzt im Stream kam, sah nur einen glücklichen Mann mit einer lauten Chips-Tüte. Ja, Mann. Da drinnen. Okay, Schrank. Was versteckst du vor mir? Was geht? Ist klar? Brede. Sorry, das Bierchen war dann doch zu viel. Hey, gehört alles zum Abenteuer. Tut mir leid, dass ich alles versaut habe. Keine Panik. Das ist alles nicht so schlimm. Und wir sind auf drei Zuschauer. Herzlich willkommen. Shroud of Innocence, T.S. Hartley. Okay. Nie davon gehört. Noch nie gelesen. Fuck off. Okay. Geh weg! Geh weg! Hey, selber. Hey, da hat's ja einen Schrank. Hat dein Parfüm nicht angelangt, hä? Ich glaube, Julia hat echt alles eingepackt. Ich kann mit dir reden. Die Regeln hier draußen gibt's nicht ohne Grund. Ihr solltet das respektieren. Slender Fufun trifft eine Entscheidung. Ah ja, entschuldige. Meine Schwester wird gerne mal anstrengend. So kann man's auch sagen. Hier gelten Gesetze und Bräuche. Denen gebührt Respekt. Nee, ne? All diese Regeln sind doch ganz einfach. Wie viel Erfahrung hast du denn mit solchen Halt die Tauchgängen? Fresse. Trifft eine Entscheidung. Oh, was trifft er für Entscheidung? Oh, ich habe Erfahrung. Da, wo es drauf ankommt, verstehst du? Ja, verstanden. Ignoriert. Ficken? Du gibst nicht. Conrad, Hey, hilf was mir mal. machst du? Okay, also. Das ist das Kreislaufgerät. Viel cooler als normale Atemgeräte. Kann nicht Das mal Ding jetzt nimmt all das CO2, das du sonst ins Wasser bläst, und bereitet Na dann, es wieder dir auch eine gute Nacht, und Digga. verringert beim Schlaf gut. Auftauchen die Dekompressionszeit. Echt klasse. Okay, O2-Check fertig. Wow, immer mit der Ruhe. Check erstmal dein O2. Danke für deine Hilfe. Okay, ihr Clownfische. Ich guck mal, was Fliss gerade so treibt. Benimm dich, Conny. Ja, Perversling. Grab that ass, grab that ass. Tauchen die jetzt oder nicht? Hab den Bangstick. Das habe ich schon gehört. Aha. Aber Schon mal benutzt? Gegen Haie? Nö. Das Vielleicht schmeißen wir das Ding heute Nacht nochmal an. Nur für uns beide ganz allein. Mit Bangstick oder ohne? Da platzt der Bugkabine glatt ein Bullauge. Ah. Ich komme nicht drum herum. Mann. What the fuck, wenn er nie Masken angelegt? Aus dem Nichts. Ah, ja. Ja, weißt du, wie bei Guardians of the Galaxy, der Star-Lord. Ist so eine Maske. Jetzt geht's runter. Nimmt mich jetzt Wunder, ob du jetzt die ganze Zeit noch auf dem Boot oben bist. Ich meine, Die Leute Wirklich? sehen leicht tot aus. ein bisschen. Was natürlich an sich wirklich komplett unlogisch ist, weil das Flugzeug ist aus dem Zweiten Weltkrieg. Dort dürfte es jetzt nichts mehr drin haben an Leichenteil. Kein Skelett und nichts. Das ist zu lang her. Gut. Wasser ist halt eine andere Sache. Kleines Bier mit dem ersten Offizier. Nein, weißt du, Du zuerst, bist nicht mein das Fleisch erster wird ja Offizier. sowieso zuerst mal zersetzt und Immer von den noch nein. Fisch gefressen und so. Und die Knochen fallen dann auseinander. Nachher werden sie weggespült. kühles Gebräu mit dir genießen zu dürfen. Vielleicht ist die Scheibe noch drin. Nein, laber nicht. Klar. Warum nicht? Prosit. Bist du jetzt der Conrad und Nettes ich Boot bin hast du hier. sie? Wie bezahlt man sowas? Keine Ahnung. Lange Geschichte. Das ist kompliziert Sieht und so wirklich aus. schwer zu erklären. Ich bin ein komplizierter Kerl. Nur zu. Ja, da geht's um jede Menge Lauferei zur Bank. Dann bin ich Und schon, Unterschriften für Dokumente mit jeder Menge Nullen drauf. Es ging um einen Kredit. Klüger als du aussiehst. Vielleicht könnte meine Familie in dein Geschäft investieren. Oh, Ich bin Julia, ja. so Das ist ein cute. sehr nettes Angebot. Hat mich fast geschnitten. Ich schätze, darüber Oh, können du wir bist dort unten. Oh, okay. Dann schau dir mal schön alles Weißt du an. was? Ich sorge lieber dafür, dass die Duke of Du bist Milan oben, nicht oder was? auseinander. Ja, ich bin da oben. Ei, ei. Oh Mann. Ah, da hat's etwas. Was ist das? Ein Bild? Wetter ist gut. Mhm. Lass dir einfach wirklich Zeit, schau dir komplett alles an. Ich habe gesehen, dass mir schlecht ist. Die Wolken gefallen mir gar Als nicht. Julia. Okay. Hä? Ah, ja, das ist wegen der Dekompression beim Auftauchen kann das passieren, nehme ich mal an. Da haben wir eine kleine Luke. Ich habe mir Zeug gelassen beim Oh. Auftauchen, ich weiß es nicht. Jetzt wird's ganz schön voll hier. Mir ist gut gegangen. Hey, alles senkrecht? Hey. Du scheinst deine Ich gehe dort Auszeit nicht ja in rein, in vollen das Zügen kleine zu Loch. genießen. Doch, dort bin ich letztes Mal auch nicht drin. Ja, aber ich kann jetzt nicht. Ich will nicht drauf gehen. Hast gerade angefangen. Hey, ich habe eine Kugel Blöderweise gefunden. gehört Scham nicht dazu. Ah, mein Charme ist wie ein Boomerang. Erst daneben und Geheimnis erwischt dich dann gefunden. von hinten. Haha. Du bist platt. Was für ein Flachgeschoss. Unsinn. Oh, ja. Ich muss auf die Taucher achten, aber das hier können wir später gern noch weiter fortsetzen. Mal Privat und mit meiner vollen Aufmerksamkeit. Privat. Du, ich, wir zwei ganz allein in einer Das heißen Boot und in Bombe tiefgründigen gestellt. Debatte? Nice. Ich kann es nicht lesen. Ist wieder ein Game. Einfach bevor du ins Cockpit gehst, schau dir das noch an dort hinten. Das Loch oder was? Ja. Ja. Wo ist das Cockpit? Vorne. Ja. Dann ich halt jetzt schnell. Geh zurück, geh zurück, geh zurück, geh zurück, geh zurück, geh zurück, geh zurück. Und drehen, drehen. X. Ich werde es riskieren. Ich bin gespannt, ich will wissen, was dort passiert. Hallo, mein Captain. Kann ich was für dich tun? Da fällt mir bestimmt was ein. No. Das Ding bewegt Und sich. was? Vielleicht Das später, Scheiß. wenn Oh, du ganz Tintenfisch! brav bist. Angriff von Oktopussy auf normale Pussy. Warum auch immer sich das Wrack so behindert bewegt hat. Da ist so ein Zettel. Und das Rohr hat sich geöffnet. Und der andere setzt mir mein Zeug wieder an. Und ich atme wieder. Okay. Ich habe einen Zettel gefunden. Entschuldigung. Das habe ich gar nicht. What the fuck? Das habe ich nicht. Ich habe. Hä? Ich habe R1 gedrückt, nicht auf Pause. Siehst du, schon wieder? R1 macht das. Okay, nicht gut. Auf R1 kann man sonst Hinweise anschauen und so. Ist nicht R2. Nein. Durchsuchtes Gebiet 1 sauber. Durchsuchtes Gebiet 2 sauber. Durchsuchtes Gebiet 3 sauber. D-Notrettung, Flugplan, Einsatz, Sichtflug, Suchmission, Flugzeugtyp B-29, Seenotrettungsaufklärungsflugzeug. Flugzeugerkennung ORS 01 V74821, unleserlich, Kowalski, Duke an Start, Alex. US, Duke an Julia. Insel, unleserlich, Ziel, unleserlich. Okay. Das ist eine Rettungsmission. Wie läuft's da unten? Irgendwas Ja, mein gefunden, Kopf das man hängt in im Ruhe Rohr. lassen sollte? Eins sage ich dir, dieses Flugzeug macht Geschichte. Super. Glückwunsch zu dem Riesenfund. Viel Glück. Wie lange das geht, bis du mir antwortest, ey. Ja, ich muss immer wieder so kurz durchlesen, was das ist. Geht halt ein bisschen. Sorry. Boot. Was wollen Sie? Boot, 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 Boot. Ich meine, es passiert da oben gar nichts, alles gut. Kein Boot der Küstenwache. Wir gehen nicht in den Knast. Was machen Alles wir? Gut, mach dir keine Sorge, ich regle das. Genau, sei still und lass Wir mich das regeln. Machen gar nichts. Ich bin der Captain. Sei still und lass mich reden. Verstanden? Ich. Hä? Ich bin nicht einmal im Cockpit. Hey, verschwindet hier! Oder Was soll das schon? denn werden? Nein, eigentlich nicht. Notebox. Hey, ein Zettel. Ein Hai! Hey, das Boot ist kaputt, siehst du? Unser Boot! Das regeln wir schon, Mann. Ist kein Problem. Was meinst du, würden 10 Mäuse reichen? Hai, gar nicht. Mein Fehler, sagen wir 20. Oh Mist, meinst du doch eher 30? Krieg ich noch hin? Das ist Mist, Geld! Schon gut, hier. Nehmt einfach den ganzen Boot. Vergiss! Vergiss alles, Mann! Vergiss mein Geld, du Bitch! Wir hauen ab. Los! Razor, Fragst Razor, mich Razor. etwas? Du willst mir irgendetwas sagen? Das mit Geld regeln zu wollen war schon nicht schlecht, aber dann alles zu verlieren, das war echt das Beste. Aber du musstest lächeln. Und das war's wert. Du bist das Letzte, Conrad. Nicht das Letzte. Ich bin das Beste. Willst du mit mir flirten? Klappt's denn? Ich bin wirklich sprachlos. Tja, wenn dir noch was einfällt, ich bin da und flirte, was das Zeug hält. Hashtag Zwinker. Okay, sie kommen jetzt wohl wieder rauf. Und dabei hatten wir es doch gerade so schön. Zünden wir den Grill an. Oh, nimm mich, ich bin dein Grilljunge. Anzünden geht klar. What the fuck? Den Jungen schminkt dir mal ab. Hä? Was ist das denn? Nicht so viel. Nicht so. Wow! Ups! Was hast du gemacht? Nix! Hoppala! Oh oh. Ich kann rauf. Nein, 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 nein! Sorry, Fliss. Was Echt machst du? Chill! Hey, was ist da los? Doch! Verdammt! Ist meine Schuld. einfach- Mein Boot, meine Schuld. Nein, Alter, chill! Und das lädt, und das lädt. Hallo? Hey, was zum Teufel ist hier los? Hey JJ, keine Panik. Hast du gerade ernsthaft versucht zu grillieren? Wir hatten einen Unfall. Mit dem Grill. Sah aus, als wäre das Boot explodiert. Naja! Was war mit dem anderen Boot? Diese Fischer sind voll in die Tauchleine gekommen. Wen juckt's? Ist doch egal. Mich interessiert, was ihr gefunden habt. Also, weißt du, der hat's halt so Benzin gehabt Leider konnten wir es und nicht ganz unversehrt wieder verlassen. Was? naja, Wieso? ich hab halt gedacht, es braucht viel zum Anzünden. schlimm? Ja, egal. Also erstens, das Cockpit ist weg. Was für eine Scheiße! Hast du Cockpit kaputt gemacht? Was? Ah. Nein, ich nicht. Das Boot, das in die Leine reingefahren ist und mitgezogen hat. Bist sicher du gewesen. So. Mal schauen. Sie lernen wohl diese unerschütterlichen Abenteurer kennen. Alex und sein kleiner Bruder Brad wollen mit den großen Fischen schwimmen. Und beide haben Angst vor der Tiefe. Und Julia, die große Liebe von Alex. Und sie fühlt ebenso. Was ist mit Conrad? Ein Draufgänger, könnte man sagen. Oder vielleicht eher arrogant. Nein, er ist ein geiles Siech. Und dann ist da Captain Fliss. Stark, direkt und stur. Hat es etwa gefunkt zwischen ihr und Conrad? Nein, definitiv nicht. Ich versichere Ihnen, sie halfen Ihnen, Entscheidungen zu treffen, die Sie später schätzen werden. Naja. Und manche, die Sie bestimmt später bereuen. Ja. Was werden wir bereuen, Brata? Was hast du für Scheiße gebaut? Ich kann nicht mal. Schauen wir einfach, wie es weitergeht, okay? Wie gut war das Flugzeug erhalten? Erwartungsgemäß. Brad, das war Wahnsinn. Das war wie eine Zeitreise. Oh, ja. Tja, es war wie eine Zeitreise, bei der man aus Versehen in einer Vergangenheit landet, in der alles unter Wasser liegt und voller Muscheln ist. Und Haie. Voll die großen Augen, Mann. Was? Voller Muschis und Haie. Hey, ich war ganz schön nervös. Wollte Conrad nicht erst Fliss Ich mag helfen Muschis. und dann mehr Bier holen? Vielleicht hat er gedacht, hey, ich trink mal eins und wurde betrunken. Und er hat uns vergessen und weitergetrunken. Und weitergetrunken und dann war alles weg. Klingt, als hättest du Erfahrung mit dieser Art Phänomen. Genau, so geht das schon seit Jahren. Ich suche ihn mal. Oh, da steckte ein Geschoss im Flugzeug. Hm. Es ist nicht weg, wenn du mal gucken willst. Also, oder, ist jetzt halt, wo bist du? Alex, du bist wie ein offenes Buch mit Schriftgröße 50. Ich bin Jude, ja. Ich kann schon aus der Ferne sehen. Willst dass was vielleicht ist. du mal Nichts ist. runtergehen? Alles gut. Blödsinn, du bist Mr. Melancholisch Ich muss höchstpersönlich. reden. Aha. Julia? Okay. Bist du glücklich? Zögerlich, Ich meine- ich glaub schon. Ja, schon. Ich denke schon. Denkst du oder weißt du es? Ist alles in Ordnung mit uns? Jetzt mal ehrlich. Ich frage mich das schon seit einer ganzen Weile. Wie geht's weiter? Easy, schöne Fotos haben wir gemacht. Ich will da jetzt nicht zu viel reininterpretieren, aber es klappt nicht. Ich komme damit nicht klar. Wo ist mein Bruder? Hey, mein Bruder gesehen? Oder Fliss? Nein, ich war abgelenkt. Holen wir sie. Klar. Immer bist du abgelenkt. Entschuldigung? Küstenwache! Die Küstenwache ist hier! Lasst euer Mess verschwinden! Wir müssen schnell das Mess loswerden! Lebendig ist sie Du uns nicht! Wichser! Zum Teufel! Oh Mann! Herrlich! Im Ernst, das kannst du echt nicht bringen, Julia. Ach ja, das Bier. Wollte ich gerade. Mann, ich will rauchen und muss immer lachen. Okay, wo wir schon alle hier sind, Ja, sehen wir uns weiss, doch den Navigator Hat es zwischen denen vielleicht gefunkt? Nein, sicher nicht. Nein, nein. Lass mal Green Check an. Hast du den Block, Meistertaucherin? Oh nein, noch nicht. Hoppla, hätte ich schneller müssen entscheiden. Alex, scheiße, Mann. Wart ihr im Flugzeug, als es zerbrach? Oh, kam gerade noch raus. War haarscharf. Ich suche irgendetwas. Naja, scharf waren auch die Zähne vom Hai. Oh ja, hatte ich dir nicht gesagt, dass es hier Haie gibt? Nein. Die meisten sind ungefährlich. Latscht sie einfach weg. Die netten Haie. Wie fandest du den Tag? Außer unserem kleinen Stelldichein mit den Fischern sehr gut. Ich höre immer, klar habe ich Taucherfahrung, aber Alex und Julia wissen wirklich, was sie tun. Und? Morgen wieder darunter? Bin dabei. Kannst kaum erwarten, mir die Kiste anzusehen. Hey, hast du den Block? Sorry, ich war abgelenkt. Na los, holen wir ihn. War abgelenkt. Radifer Brayson Lee. Du hast eine Freundin? Ja. Ja, habe ich. Ich meine, hatte. Inzwischen ist Schluss. Nicht Genau jetzt. hier. Hey, Freundin. ich bin am Reden gsi. Ja. Mann. Er hat mit mir wollen reden. Ich habe nicht wollen. Hey, immer langsam. Wie bitte? Vorsicht, wenn die Dekompression zu schnell war, solltest du weniger trinken. Alex, alles okay. Ist sicher keine Taucherkrankheit. Nicht immer. Manchmal treten die Symptome erst später auf. Stunden oder sogar Tage. Die was? Ja, das ist. Wenn sie das trinkt, wenn man wird zu sie schnell wieder sowas von auftaucht. kotzen, Mann. Oh ja, Dekompressionskrankheit. Nerd. Kleine Stickstoffblasen, die sich im Blut bilden. Tut tierisch weh. Ich Nerd. mein's Ich mag ihn. Jedes Jahr sterben Taucher an Dekompressionskrankheit. Und deshalb sagt Dr. Conrad, wer hat, der soll auch trinken. Entweder geht's dir gut oder du brauchst was, um den Schmerz zu lindern. Julia, du solltest jetzt wirklich keinen Alkohol trinken. Komm schon. Im Ernst jetzt? Du lässt dir Also was vorschreiben? Bild, Trink doch ein ich Bier. sehe habe. Trifft eine Entscheidung. Ah, ich bleib besser bei H2O. Ich will nichts riskieren. Aha. Okay, Leute, hört mal her. Mandschurei-Gold. Wer hat Lust, ein paar Schätze zu heben? Also, Captain, Immer doch. Ja, das sind Koordinaten. Vielleicht das Ziel des Flugzeugs? Glaubst du, wir kommen bis morgen dahin? Dauert ein paar Stunden, Nein. wenn das Wetter so bleibt. Wow. Habt ihr noch mehr? Da war ein Flugplan, der es anscheinend als Rettungsflugzeug ausgab. Ja, macht Sinn. Nach dem Krieg machte man aus Langstreckenbombern Rettungsflieger. Und dieses Flugzeug wurde abgeschossen. Das war übersät mit Einschusslöchern. Da war ein Steckschuss im Flugzeugrumpf. Ha. Und es war voller Rettungsflöße, wurde wohl abgeschossen, bevor sie die abwerfen konnten. Hat nur eins gefehlt. Leichtsinnig, alle zusammen. Wie bitte? Ich habe euch gesagt, ihr sollt alles da unten lassen. Ach komm schon, das haben wir doch schon durch. Mir geht's nicht ums Gesetz. Ja. Nein, hey. Das hat Sie jetzt waren gar respektvoll. keinen Sinn gemacht. Nein, ihr habt getan, was ihr wolltet. Was ihr auch habt, ihr habt zu viel. Wegen dieser Kugel, die du mitgenommen hast. Ach komm schon, niemand das weiß, dass wir da macht unten jetzt voll waren. keinen Sinn, Und ich dass- glaube, Geister reden nicht. Hä? Ihr Amis seid doch alle gleich, oder? Keinen Respekt vor Traditionen. Ihr Weißt du, es hättet wird überhaupt nicht mal nie zu diesem erwähnt, dass es um die Flugzeug runtergehen Kugel sollen. geht, die Das du bringt mit Pech. raufgenommen Ihr hast. meint, ihr könnt da unten alles ohne Folgen plündern, aber jedes einzelne Teil, das ihr mitbringt, hat eine Seele. Es ist wie ein Geist, den ihr nach oben einladet. Schon wieder. Ah. So habe ich nie darüber nachgedacht. Du denkst nie über irgendwas groß nach. Na, habe auch noch nie so coole Geistergeschichten gehört. Das sind keine coolen Geistergeschichten. Das ist kein Spaß. Entschuldigung, noch kurz noch an die Zuschauer, die jetzt nicht checken, von was für einer Kugel ich rede. Der Slendy hat unten im Flugzeug, was wir jetzt halt leider nicht gesehen haben, hat er eine Patrone gefunden. Also, Ohne Flak. Genau, von einem Flakschützen. Eine verdammt grosse Patrone. Und die hat er halt mit raufgenommen. Ein kleines Stück, das hat jetzt nichts Spezielles gemacht am Flugzeug oder so. Das stört niemand, dass das weg ist. Darum einfach mitgenommen, das Zeug. Und um das geht's. Wegen dem ist sie sauer. Auch wenn das jetzt nicht erwähnt wurde, ist, als ich es zum ersten Mal gespielt habe, habe ich es gesehen. Sonst wäre ich jetzt auch a little bit confused. Leute sind ertrunken und ihr müsst ihre letzte Ruhe respektieren. Genau. Brad, kennst du eine Gruselstory? Ja, ich hab was gehört, das hier irgendwo passiert ist. Lass mal hören. Wir können was Gruseliges brauchen. Raus damit. Dein Seemannsgarn ist bestimmt gut. Die ist aber echt krank irgendwie. Mach uns Angst, Brüderchen. Okay, los geht's. Eine wahre Geschichte, die genau hier passiert ist. In einem alten Leuchtturm. Klassisches Szenario. Warte. Sie soll wahr sein? Wo hast du sie her? Internet. Pornomagazin. Ach nun, bei den Docks habe ich einen steinalten Mann getroffen. Haut wie Leder, Augenklappe, Holzbein, die ganze Palette. Für einen Dollar erzählte er mir alles. Okay, es geht los. Der Leuchtturm stand auf einem Atoll, isoliert vom Rest der Welt. Ein einsames Licht in der Nacht. Zuflucht der Matrosen. Der Leuchtturmwärter hörte die Wellen aufs Ufer schlagend. Eines nebligen Morgens trifft er eine Frau. Sie ist voller Blut und stolpert den Strand entlang. Er eilt ihr zu Hilfe und sie fällt schluchzend in seine Arme. Während er sie eilig zum Leuchtturm bringt, fragt er sie, wo sie herkommt. Er verschwendet keine Zeit. Lässig. Er hat nur eins im Sinn. Die Frau sagt, ich wohne hier. Verkehrt! Meine Eltern sind gerade oben. Wendung. Natürlich sagt der Leuchtturmwärter, das kann nicht sein. Er lebt seit Jahren allein. Und die Frau wird hysterisch und schwört, ihre Eltern seien oben. Also gehen sie nach oben und da, verteilt auf dem Boden, liegen ein Mann und eine Frau, brutal ermordet mit einer Axt. Immer eine Axt? Ich meine, wer benutzt denn heute noch Äxte? Ich? Ich erzähle nur die Fakten, ungeschönt. Zerhackt in winzig kleine Stückchen, mit einer Axt. Weißt du, manchmal muss man die Fakten aufhübschen, um eine tiefere Wahrheit zu enthüllen. Ist okay. Okay, also. Wer war's? Ja, wer wohl? Die Frau sagt, das war mein Bruder und wendet sich dem Schrank zu. Versteckt sich da drin. Ah, super. Der Bruder hat Schuld. Der Leuchtturmwärter kriecht rüber zum Schrank, öffnet die Tür und da ist ein Mann im Schrank. Aber seine Kehle ist durchgeschnitten. Voller Entsetzen geht er hin und betrachtet das Gesicht des Toten. Näher, näher. Und er sieht sein eigenes Gesicht. Dann quellen die Augen raus und er schreit. Das Schifterli. Oh, that got me. Oh shit. What a Pisser. Nicht schlecht, Kleiner. Oh. Ach komm, das war nicht gruselig. Ja. Hast du sie besser erzählt, aber guter Versuch. Okay, ihr hattet alle euren Spaß. Wir sollten schlafen gehen, das Wetter wird schlechter. Nein. Denn gemäß den Standardschiffsregeln müssen wir noch ein Bier trinken, bevor es in die Haie geht. Was für Regeln sind das denn? Das sind die Standardregeln des Institutionsprotokolls unter Division 1099. Aha. Wo hast du das gelesen? Im Im Internet. Saufmagazin. Also sagt deine Website, dass du Aha. unter allen Umständen Bier trinken musst? Ich befolge nur Befehle, Ma'am. Mir gefällt diese Website. Mein Freund. Ich bin raus. Donner, Blitz, Blitz, Donner. Fick dich, Donner. Duke of Milano. Du bist Conrad. Ich bin Alex. Okay. Also, Bruder, bitte mach keinen Scheiß, gell? Das sag ich jetzt. Der Schlag in die Fresse, war das gut? Habe auch. Hi. Hallo, ich bin nackig. Ich nicht. Aber meine Hände sehen aus, als wäre die Handgelenk gebrochen. Also, mir geht's auch nicht so toll. Wer bist du denn? Hi. Das ist Captain Einauge, Bruder. Kennst du doch noch. Ah nein, den kennst du gar nicht. Dort bist du ja drinnen gsi. Das sind die Fischer, die wir gesehen haben. Ich tue erst mal dich entknebeln. Ah, easy. Au. Bitte. Warte. Vor der Freundin. Jei. Au. Hast du nicht wollen mit mir reden? Mann. Sieht aus, als hätte er einen Kopfschuss bekommen. Entschuldigung, ich habe ihm eine Flasche an den Kopf gehauen. Hat er mich geweckt, Bruder? Du weißt, das habe ich nicht gern. Also im Real Life würde es etwa gleich laufen. Kann doch schlechter werden. Also das sind vielleicht die Fischer, die ich etwas aufgezogen habe. Maybe. Oh. Entschuldigung. Großartig. Ah, ich habe sie erkannt. Wieso ist das gut? Ich dachte, du fragst erst nach guten Neuigkeiten. Du bist so ein Idiot. Himmel! Wovon? Wir müssen uns befreien, sofort. Keine Chance. Rubbelmann. Jubel schneller! Nicht mir die Tür in die Fresse hauen. Das wirst du bereuen, du Stück Scheiße. Verrottet im Knast. Kommt wieder. Oh ja, er kommt. Und hi! Hopp! Ich komme später. Ja, ey, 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 nein, lass mich da, ey! Oh, Tschüss. Ciao! See you later! Niemand weiß, dass ihr hier seid, kleine Lady. Das seid ihr ganz allein. Machen wir das Beste draus. Du kannst mich mal kreuzweise, du Siehst du Stück das Scheiße. jetzt? Du hast sie gehört. Schau mich durch die Scheiben an. Ah, okay. Oh, da hat er eine Fuckbox gegeben. Au! Ja. Das habe ich von da aus gesehen. Und er hat er ins Gesicht geschlagen. Au! Und nochmal. Sieht lustig aus. No, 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 don't do... No, au! Oh, come on! Ah. Oh ja, so behandelt man eine Lady. Au, come on! Ist doch nur ein Witz gsi, Mann! Oh, wow. Chill, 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 Alter, chill, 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 chill. Stopp! Langsam. Ruhig. Ja, Bruder, wir können über alles reden, Mann. Bitte. Hör auf, Mann. Wir beenden das später. Uff. I'm still alive. Oh, sie hat eine Schere gefunden. Cool. Nackt. Stimmt, cool. Also, Zeig dich von deiner besten Mach Seite. einfach keinen Scheiß, Bruder. Ich probiere mich jetzt auch zu benehmen, okay? Wir benehmen uns jetzt. Wir sind nicht zu denen. du siehst ziemlich scheiße aus. Oh Himmel, komm. Danke. Ja. Ich glaube, er fühlt sich auch, als hätte jemand einen Presslufthammer über sein Face laufen lassen. Los! Bastarde! Hey! Schwachkopf! Halt die Scheißfresse! Mich nicht Verlass dich drauf, den schlagen Fliss und Julia die Köpfe ein. Nicht andersrum. Es scheint schon ziemlich dicke mit denen zu sein. Wovon? Du weißt, dass du die Lippen bewegst während dem Nachdenken. Ja, klar. Es gab Kekse und Tee. Okay. Jo. Versteck deine Hände. Wenn wir Julia haben, können wir sie vielleicht überraschen. Weißt du, der andere hat dich gerade schon ohne Handschellen gesehen, aber ja, egal, verstecken wir die Hände wieder. Die sind schon blöd, das merken die nicht. Hast du den Dude gesehen? No. Der Dude mit dem Hut dort hinten. Ist mir jetzt nicht aufgefallen. Hey, hey! Ist der Guy, der dort im Büro reinhockt, der immer wieder mit uns redet. Sie haben nach unseren Eltern gefragt. Was? Wie viel Geld sie haben. Lösegeld. Hi. Die Eltern sind arm. Ah, meine ja. Jetzt können wir nur abwarten, was sie mit uns vorhaben. So. Okay. Bruder, Was, look, Mann? ich versprich dir jetzt, ich mach keinen Oh, mein Spiel Scheiß. ist abgebrochen. Oh was? Zurück zum Hauptmenü. Yep. Alter. Ja, neu starten. Okay, also, Das ist und nicht versauen. ich versprich dir jetzt, dass ich keine Scheiße baue, okay? Warum bricht einfach das scheiß Spiel ab, ey? Oh, meine PS ist zu alt. Ich merk's. Es ist nicht mehr gut für dich. Es lädt und es lädt und es lädt. So. Jetzt warten wir da mal. Je, jo, je, jo. In dieser Zeit schaue ich ein bisschen Takeshis Castle. Indonesien. Das mal. Du jetzt. Es ist jetzt gerade geladen. So, Mit da ist er. ordentlich Wumms. Kapau. Kannst du einladen? Einladen. Habe eingeladen. Beitretet. Drittes bei. Okay. Dann. VCC. Bereit. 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 Ah, es ist so heiß, Mann. Weiß nicht, wo wir jetzt sind. Wenn wir Glück haben, genau dort, wo es aufgehört hat. Mhm. Ich will's hoffen. Aber hey, bis jetzt leben alle noch. Glaube ich. Ja, das ist so. Unser Ziel ist bis jetzt noch erreicht. Ja, bis jetzt noch. Um dir das vielleicht zu sagen. Wir sind jetzt genau an dem Punkt, wo bei mir der Erste gestorben ist. Okay. Hau einfach keinen Scheiß. Nein, mach ich nicht. Ja, klar. Es gab Kekse und Yes! Kekse und Tee, woo! Okay, gut, wir sind da. Das ist gut, das ist nicht allzu viel. Wenn wir Julia haben, können wir sie vielleicht überraschen. Okay, sie kommen. Ich blubber mir noch schnell eins. Ah, jetzt habe ich den Typ im Ohr gesehen. Nein, verdammter Mist! Voll, und das ist der Büro-Guy. Unser Bro. Hey, hey, Er überwacht bist du uns. okay? Hey, ich habe nicht mal etwas Alles gut, ausgehört. Sie haben nichts Hat's gemacht. jetzt einfach automatisch. Sie haben nach unseren Eltern gefragt. Was? Vielleicht, weil du die Entscheidung schon getroffen hast. Ah, maybe. Jetzt können wir nur abwarten, was sie mit uns vorhaben. Ja. Okay, und ich gebe jetzt mein Bestes. Conrad wird leben. PS nicht nochmal abkacken, bitte. 8 Sekunden. Der Sturm ist 8 Meilen weg. Sie kamen auf einem Boot. Nehmen wir das doch. Ja. Das ist ein Schnellboot. Der Cheftyp, der hat eine Knarre. Trifft die Entscheidung. Denke nach. Wir können sie überraschen. Ihr Penis. Ausschalten. Wenn ihr sie ablenkt, schleich ich mich aufs Boot. Der Typ mit der Knarre wird nichts merken, bis ich lange weg bin. 7 Sekunden. Ich kann durch das Fenster raus, wenn wir diese Dinger knacken. Zu laut. Das hören sie. Wir knacken sie, während es donnert. Gute Idee. Hier, ich klettere aus dem Fenster und sehe mich um. Sieh dich nur um. Ihr lenkt sie ab, damit sie mich nicht sehen. Okay, dann los jetzt. Das kommt gar nicht gut. Ablenken kann ich nicht. Eins, zwei, drei. Oh. Es hat noch nicht gedonnert. Schon wieder vergessen. Ja. Kann passieren. Hab ich auch vergessen. Egal. Okay. Oh, ich habe verfehlt. Nein. Ganz ruhig. Ganz ruhig. Okay. X, X. Yes! Noch nicht tot. Oh, mein Bruder ist da. Dreckiger Mönch, Mann. Ich hab genug. Alle runter von meinem Boot. Sofort! Runter von meinem Boot! Aha. Muss ich da etwas machen, oder? Nein. Aha, du hast etwas gemacht. Du hängst sicher noch irgendwie mit dem Seil fest. Nein, ich habe das Seil gelöst. Scheiße. Er hat gerade auf dich schiessen probiert. Ah. Wir Yes! haben geschossen. Ah, yes, bitches! Wir kriegen ihn nie mit you dem did alten it. Kahn. Connor still alive! Bitches! Conrad, mir doch scheißegal, Mann. Aber er lebt. Ja, Mann! Benutze sie fast nur. Ja, ich habe den anderen weggeschubst. Nur für dich, Bruder, nur für dich. Ja, aber er hat dann eben gleich nochmal geschossen, weißt du? Und ich kann noch ein, genau das Quicktime-Event machen. Da drüben. Du. Das habe ich eben Genau, letztes hier. Mal verkackt, weil ich den Controller aus der Hand gelegt habe in dem Moment. Arrêtez, bande de cons! C'est mon bateau! Stop! Ferme-la ou je te mets mon poing dans la gueule. Bouge mon de la gueule! Grusige Sprache, Mann. Hassan! Komm her! Ja, ist der Hassan. Französisch reden. Ich hasse. Ich habe auch einen Brudi, der Wer Hassan erzählt heisst, mir aber denn der hat nicht jetzt so einen von komischen diesem Sound. Holzschuherei-Kult? Jemand erzählt dir vom Mandschurei Gold. Das ist mein Gold. Du bist fleißig, Alex. Fufu trifft Entscheidung. Conny kann auf sich aufpassen. Okay, jetzt haltet die Fresse! Ich kann so nicht von ernst nehmen. Lass uns doch einfach nur reden. Du willst reden? Dann aber leise. Ach komm schon, wir vertreiben nur unsere Zeit. Seid still. Der Kapitän sagt, haltet den Mund. Also bitte. Das ist aber wieder. Au! Ja, du bist mein Au. Ich war zu spät. Habe noch Das war zu geschafft. schnell. Ich glaube, ich Das war habe zu gerade noch geschafft. Du, komm jetzt mit. Tschüss. Bye. Have a great time, brother. Finde raus, wie lange der Sturm noch dauert. Versuchst du was? Irgendwas Krummes? Dann gibt es Konsequenzen. Ich baue weiter keinen Scheiß. Ha? Duke of Milan erbittet Wetterbericht. Over. Duke, wir hören Sie. Ist alles Ja. okay? Over. Ah, eben. Hey, können Sie uns neue Infos über den Sturm geben? Ist ein bisschen heikel hier. Over. Großer Sturm kommt da von Osten. Trifft Sie wohl ziemlich hart, sollte aber in einer Stunde bei Ihnen durch sein. Mach keinen Sie klingen Scheiß. gestresst, Duke. Brauchen Sie eventuell Hilfe? Sonst kriegen Sie bei Sturm keine Panik. Ich gebe mir da gerade richtig Mühe, Bro. Ja, okay. Alles okay hier. Ein paar Böen und ein paar Tropfen Regen machen uns nichts. Danke für die Info. Wir sehen uns auf einen Drink an der Küste in ein paar Tagen. I did good, Brother. Nein! Oh! Oh, Digga, der Einäugige hat mir gerade das Leben gerettet, Mann. Alles geht besser. Und ich hab gerade eine Pfanne angeritten Das gekriegt. reicht. Mir ist eine Pfanne entgegengeflogen. Alter. Okay. Das ist die Kombination, Moment. Wir bleiben nicht zu diesen Dudes, Mann. Ich schwöre, er hat mir gerade wirklich hart das Leben gerettet, Alter. Ich hab bös verkackt, Mann. Okay, ja, einfach weg damit. Hör doch auf labern, er lässt eh nicht auf dich. Ja, Hilfe? Hallo? Habe geholfen. Hey! Bewegung! Jetzt! Hä? Er ist ja auch da? Hä? Ja. Er hat sich zuerst unter dem Bett versteckt. Aber Danke, Schätze. Ja. Okay. Bei mir ist er eben nicht dabei gewesen. Also, nein, ich meine, in meiner Story ist er am Anfang nicht dabei gewesen, dort ist er weiter versteckt gewesen. Und ich habe lange nicht gewusst, was mit ihm ist. Hallo. Hi. Du bist ein Hübscher, du. Bye. Legitierst du das Boot? Nein, Mann. Nicht reinrammen. Hey. Alle Wey, sind noch am Brudi! Das hätte auch anders kommen können. Ja. Ja. Und wer hat's verhindert? Baba J. Und das Landy bisschen. Bisschen. Für einen kurzen Moment. Voll. Sie scheinen jemanden gerettet zu haben. Ihr Wagen zahlt sich aus. Danke. Diesmal. Aber wird dadurch der Rest Ihrer Gruppe noch verwundbarer? Das habe ich mir jetzt eben auch Wir es überlegt. Mhm. Darum bin ich ein bisschen geschockt, dass der Ding da, der Brad, auch dabei ist. Gutherzig, wie ich nun einmal bin, möchte ich Sie auf das vorbereiten, was Ihnen bevorsteht. Dankeschön. Gespannt? Ja? Ja. Vorsicht ist besser Ich als weiß nicht. Nachsicht, oder? Okay, Sie sind sich einig. Hier ein Hinweis. Ich bin fest draufgehauen, Der jetzt Kaufmann juckt's. von Venedig, Akt 2, Szene 7. Mhm. Der Prinz von Marokko holt eine Schriftrolle aus dem Auge eines Schädels und liest: Alles ist nicht Gold, was gleist, Mhm. wie man oft euch unterweist. Kennen wir den Spruch? Jedenfalls haben sie nun einen Punkt höchster Verzweiflung erreicht und möchten unbedingt zu ihrer Geschichte zurückkehren. Aber Gern? eines noch. Es ist vielleicht nicht alles, wie es scheint. Ah. Das hätte ich vielleicht nicht sagen sollen. Psst, Brudi. Spoiler. La porte! La porte! Vite, la porte! Ja, nee, ne? Ich kann für nichts garantieren, dass sie überlebt. Junior. Retire la Ich tête à mag sie einfach nicht, Mann. Los! Ja, ist ja Oder gut, die Baba. Los! So, Ja gut, dann kann ich halt rein. Schon. Und Darth Vader sein grosser Bruder oder was man Los! Man hätte schon so runterschrauben. Mhm. Merde. Merde. Mais on est où là? Oh mein Gott. Los, beweg dich! Okay. Il est énorme ce navire. Ah, okay. Sorry. R1. Genau das Gleiche. Kann ich wieder schneller laufen. Allies. Ah. Cet endroit, c'est un foutu cimetière. Da ist etwas. J'espère qu'on est les seuls ici. Aber alle! Da drüben! Was ist das? Hey! Lass mich das doch lesen, du Wichser! Jetzt hat es Boah, weggelassen. ey. Ich kann es auch nicht nehmen. So eine Missgeburt. Aber jetzt liegt das sicher drinnen. Dann können wir das sicher drinnen anschauen. Hey, da hängt jemand. Ja, ich weiß. Los weiter! Da siehst du noch ein, zwei. Ja, zwei vielleicht nicht. Ich weiß nicht, wie die Story jetzt läuft. Ich habe noch ein, zwei Mal gesehen dort. Ich hab etwas verloren. Das bin ich. Ah ja, verstehe. Scheiß drauf, ist nur eine Kette. What, was ist das gsi? Nein. Ich will anschauen. Nein, ich will schauen. Stell dir vor, was auf diesem Schiff rumkriecht. Lass mich schauen, du Wichser. Pisser. Hallo, Julia. The Geht nicht Master ohne of mich. Madness. Ja, komm, Schatzi. Machen wir da rein ein bisschen Lesben-Power. Nein, da hängt das Kreuz. Da hab Mir ich keinen gefällt Bock. es hier absolut nicht. Ja, mir gar nicht. Du kleines Köpfchen. Ja? Was ist es? Ich weiß nicht. Was haben die jetzt mit uns vor? Ah, Miller. Das Hemd von einem Soldat. Ich will auch schauen. Das ist, ich will auch so eins. Ja, schon. Dann nimm doch das mit. Nein. Es muss mein Name Nein. draufstehen. Vielleicht heißest du ja Miller. Oh, Scheiße! Hä, was? Das war ein Radfratz. Was? Komm und schnapp sie dir, dein Herz ist gut. Wir vertrauen auf unseren Mut. Ich lern von dir und Hey, da ist du etwas. von mir. Pokémon. Internes Memo, 14. Armeedivision. Sie übernehmen morgen Pattersons Wachdienst. Er ist schon wieder krank. Ist er komischerweise immer, wenn er Dienst im Frachtraum 3A hat. Antritt um 24:00, siehe Dienstplan. William. Schon wieder, das ist das dritte Mal in dieser Woche. Keiner von uns ist gerne da unten. Vielleicht sollte Patterson sich mal zusammenreißen. Nicht meckern machen. Okay. Olson, il y a une porte ici. Okay, ihr alle in den Raum. Okay. Hey, es ist dunkel hier drin. Wir brauchen Licht. Oh. Danke. Foi, foi. Ja. Und das Öl, das seit dem Zweiten Weltkrieg dort drin ist, in einem offenen Tank drin, ist auch noch Das hat doch etwas brauchbar. mit diesem Mandschurei-Gold zu tun. Wir sind nah an den Koordinaten. Hat noch jemand gewaltig Schiss vor diesem Schiff? Und du War fährst gescheiter. Mandschurei-Gold der Name des Schiffs? Komischer Name. Einige Schiffe haben komische Namen. Vielleicht haben sie abgestimmt. Sitzen wir nicht einfach rum. Wir brauchen einen Plan. Gehen wir zurück zum Boot, verschwinden von hier und bleiben ab sofort für immer an Land. Was haltet ihr davon? Ich habe einen der Typen gesehen mit einem Teil vom Boot. Die Verteilerkappe. Teil des Motors. Ohne sie ist die Duke of Milan nur ein Haufen Schrott. Yep. Wir brauchen sie zurück. Während diese Typen nach Mandschurei-Gold Sollte suchen man oder das was sie auch Boot meinen, ohne auf diesem Verteilerkappe. schwimmenden Sarg zu finden, sollten wir die Chance nutzen und nach einem Weg hier raussuchen. Okay. Oh. Da hat's mal einen Brief. Yep. Lesen wir mal. Oh, ach du Scheiße, Was da wohl ist das viel. passiert ist? Hallo meine Süße, ich vermisse dich so sehr. Noch 3 Monate bis zu meinem nächsten Urlaub und dann schließe ich dich in meine Arme. 3 Monate. Ich hatte mit den anderen Jungs Landgang. Wir haben ein paar Bier getrunken, aber keine Sorge. Ich bewahre mir alles für dich auf, wenn du verstehst, was ich meine. Wie ist die Arbeit? Ich hoffe, dein Chef lässt dich in Ruhe. Ich weiß, du kannst auf dich aufpassen, aber ich fühle mich hilflos, weil ich so weit weg bin und dich nicht beschützen Dieser kann. Typ, Miller, hatte wohl echt Angst. Beim Wachdienst in den Laderäumen habe ich viel Zeit zum Nachdenken. Es ist dunkel und unheimlich da unten, wie die meisten schwarzen Leute. Sorry. Einige der Jungs haben Einige der Jungs haben da eine Gestalt herumschleichen sehen, eben im Dunkeln sehen wir euch nicht. Aber ich trage dich immer. Ja, es ist immer schlimmer, Mann. Deshalb wird mir nichts passieren. Schon bald bin ich bei dir. Dann suche ich mir einen Job als Mechaniker und wir können heiraten und 2 Kinder bekommen. Wir werden für immer zusammen glücklich sein. Hey, liebe Miller. Nein, jetzt geht nicht, da hat es ein Foto. Nein! Du Idiot! Was? Mach keinen Scheiß. Immer noch anschauen. Da, Foto. Warum es wohl verlassen ist? Das ist ein Hund. Ein Hund als Schiffmaskottchen. Und da steht SS Zeitung von 1947. Mhm. Okay. Oh. Was haben wir denn da sonst noch? Zu ihm gehen wir noch nicht. Oder bei ihm geht's weiter. Was ist denn das? Die Zeitung. Ja. Kaputt. Es funktioniert so nicht. Ein Mord, immer schön. Guckst du durch eine Spalte? Ja, man nennt mich auch den Spaltengucker. Ich habe eine Brille gefunden. Coole Brille. Das ist glaub Kaffee von 1900 irgendetwas. Was belauschest du dir? Spinnst du eigentlich? Psst. Oh, der Rest, oh. Der Rest, Bruder. Gib mir der Rest. Also eben, sie wollen das eigentlich auch nicht so. Sie haben Plan gehabt, uns einfach auszurauben. Mhm. Machen wir weiter? Jo. Was denkst du? Ich kriege ihn nicht auf. Nee, ne? Hier drüben. Haben wir ja gesehen. Schwach. Lass mich mal ran. Wenn wir ihn aufsprengen, Freiheit. Ja, du bist ja auch noch da. Ja, das ist der Weg raus. Soll ich ein Loch in die Wand schlagen? Oh ja, klar. Starker Mann, zeig's uns. Wir brauchen eine Ablenkung. Das wird richtig laut. Denk dran, wer hier Vielleicht bezahlt. sollten wir die Tür verbarrikadieren. Ah ja, gute Idee. Dankeschön. Oh. Ich bin schwach. Blöd. Ich glaube, das ist doch nicht die beste Idee gewesen. Ja, der andere Wichser hilft Kann mir mal jemand helfen? Yo, Red, hilf der Lady mal. Geht ja. Ja. Komm schon, push it like it's hot, push it like it's hot. Aber geht die Tür nicht in die andere Richtung auf. Das habe ich mich jetzt auch gerade gefragt. andere Richtung auf. Tja, scheinbar nicht. Cool. Hat dort jemand Schmerzen? Habe ich das richtig gehört? Du bist Julia, ich Alex. Sind wir nun sicher? Warum bin ich immer die Fotze, Mann? Nur weil ich die Hütte habe. Yes. Komm schon. Hier muss es irgendwo Treppen geben. Als ob das verrostete Teil noch hebt. Oh. Hallo. Grüß mich. Geh weg! Da etwas? Ja, da ist etwas. Ein Notizblock. Digga, lass mich auch mit so Sachen aufnehmen. Ja, kannst du nachher. Regeln zum extra Ab und zu eben nicht. Okay, you take it. Gracias, Señor. Wait, I go out. So. So vorlesen. Leute, jetzt, da. Endlich, ja. Jetzt ist Green Jay am Turn. Regeln zum extra Wachdienst. Was hast du getan? Eine Tür geöffnet. Aufgrund der Spezialsicherheitsvorkehrungen für diese Mission müssen diese Zusatzabläufe von Soldaten im Wachdienst befolgt werden. Doppelte Wachposten an allen Türen und auf Rundgängen. Keine Gespräche, keine Ablenkung, keine Zigaretten, kein Alkohol, keine Spiele. Oh. Das nach einer langweiligen Abend. Ja. Wachen, die diese Regeln missachten. Oh mein Fuck! Oh du Blödin! Oh! Siehst, und darum sollst du auch ein bisschen auf mich warten. Aber gut, dass es jetzt mal dir passiert ist und nicht mir. Meinem Herz geht's gut, der ist gerade hart gefickt worden. Wahrscheinlich, so wie das tönt hat, ist es nur eine Ratte gewesen. Ja. Du bist im Wäscheraum gewesen, oder? Ja, sie. Ah, ja, das hat mich auch mal gefickt, ja. Mhm. Tja, wir sollten nie nach Wäsche greifen, die einem nicht gehört. Ich bin bereit, also mach vorwärts. So, Wachen, die diese Regeln missachten, müssen mit strengster Bestrafung rechnen. Bis zur und inklusive der Anklage vor dem Militärgericht. Oha! Du. Auf Anordnung von Captain Ford. Oh, Captain Ford! Harrison Ford! Du, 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 du. Du, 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 du. Leute, niemand betritt 3A. Ganz ernsthaft, niemand. Unterstrichen, nobody. Do not enter this room, okay, nobody. Are you coming? Ja, sure, I'm coming. I'm coming home, I'm coming home. Hello world and I'm coming home. Ja, aber hä? Ja, aber hä? Ob Conrad es geschafft hat? Ich bin Green Kann nicht Lantern. einfallsreich sein, wenn er sich anstrengt. Was soll das denn jetzt heißen? Tja, es ist echt seltsam, dass alle einfach weg sind. Als wären die alle mittendrin weggeschnappt worden, was sie auch gerade taten. Das ist nicht möglich, oder? Genau. Ein Weg. Hallo. Bin in die Türe geglitscht. Da ist was. Oh, das Schiffterli. Mhm. Was ist das denn? Guckst du? Ist Boot. Look, wenn ich Taschenlampe, ja, aber hä? Ja, aber hä? Okay, okay, Boot. Guckst du Boot? Plan vom Boot. Ja. Bist du jetzt schon wieder voraus? Ja. Ah, da rein bist du. Ja, voll. Hallo. Nein, oder? Bist du im WC? Ja. Ah. Hab was gefunden. Oh, Bruder. Ah. Hä? Wo bist du? Ich seh dich nicht. Was wohl mit ihm passiert ist? Okay, warte, Hä? das ist viel zum Vorlesen. Ich komme endlich nach Hause, noch einmal über den Pazifik und ich bin kaum wieder bei euch. Ich kann es kaum erwarten. Sag Ned und Nancy, sie können sich schon mal auf die Geschenke freuen, die Daddy für euch alle hat. Ich bin froh, wieder auf See zu sein. An Land ist es hier heißer als in Oklahoma im Sommer. Aber deine Briefe haben mir geholfen, all das durchzustehen. Sie werden zensiert, aber das ist vermutlich gar nicht so schlecht, weil die anderen sie manchmal klauen und lesen. Ich möchte nicht, dass sie unsere Briefe lesen. Ich weiß, es macht mir echt Angst. Er behauptet ständig, ein kleiner Junge befinde sich an Bord und es hört sich nach Ned an. Ich weiß, dass er sich nun über mich lustig macht. Wir haben garantiert keinen blinden Passagier an Bord. Oh, du hast mich gefunden. Da bist du. Jesus. Die Offiziere sind jetzt nach Kriegsende viel zu gerissen. Ich wette, sie löschen diesen Teil. Hier drehen wirklich alle langsam durch. Ich muss jetzt aufhören, Süße. Irgendwer schlägt da draußen Krach, noch mehr Arbeit für mich. Ich melde mich bald wieder. Robert, XX. So. Okay. Hast du es da mit Leuchtturm spielen, Mann? Wiu, wiu, wiu. Geht's da nirgends mehr hin? Nein. Ja. Warte, warte auf mich, lass mich vorlaufen. No. Come on, lass mich vor. Da ist ein. Hörst du das? Hier ist etwas. Ja. Da auch? Da unten bewegt sich irgendwas. Was? Was denn? Will ich lieber gar nicht wissen. Wir müssen weiter. Nein. Und so eine Nein, ich Drecksratte. verkrafte das alles nicht mehr. Julia. Nein, das nicht. Ich schaff das nicht. Julia, beruhige dich doch. Aber laufst Gehen ganz wir. normal. Na komm. Ah, jetzt. Komisch. Hat's da nicht nochmal irgendwo einen Raum gehabt? You know, I want to find all. Da hat's das Buch. Willst du das vorlesen? Wo? Da, bei mir. Dann gehe ich in der Zeit schnell alles andere anschauen. Aha. Easy. Ja, schneller. Ein Buch. Ein Buch, das hat Was ist drei das denn hier? Und? Können wir hiervon noch was Hier, nutzen? ne? Oh, shit. Okay. Ah, da geht's gar nirgends mehr an. Schade. Habe in Frachtraum 1 einige Bereiche identifiziert, die strukturelle Schwächen und Risse aufweisen. Habe unseren Schiffsbauer angewiesen, die nötigen Reparaturarbeiten durchzuführen. Ich habe dem Kapitän geraten, bei der Heimreise Vorsicht walten zu lassen, insbesondere bei schlechtem Wetter. Zu große Belastung könnte leichte einen Kielbruch verursachen, oder? Es gab Beschwerden über Fehlfunktionen der elektronischen Ausrüstung, oder? Bei der Überprüfung der Ausrüstung habe ich Zinnweißkerbildung an mehreren Komponenten festgestellt, oder? Ich habe die Geräte gereinigt und die Lötverbindungen mit Blei repariert. Dies? Ah, ich habe weiterblättert, ich Idiot. Ja, no, ja. Gewittersturm? Ah, Alter, wie Wir haben lang genug ist das Probleme Buch, auch ohne Mann? ein Gewitter. Die wöchentliche Generalüberprüfung von Treibstofföl und Hydraulikflüssigkeit im Maschinenraum ergab einen niedrigen Zylinderölstand als erwartet. Habe die Maschinenraummannschaft zu erhöhter Wachsamkeit und stündlichen Checks aufgefordert, damit bei Druckverlust sofort ein Techniker informiert werden kann, oder? Schon wieder blättert, ich Idiot. Ja, dann blätter Das ist ich zurück. Ja. Das Schiff geriet kurz nach Mitternacht in ein schweres Gewitter, oder? Durch Blitzschläge kam es zu Lichtbögen entlang der Hebelseile auf dem Oberdeck, die schwere Schäden verursacht haben. Derzeit betreffen die meisten Sturmschäden die elektronische Ausstattung. Wahrscheinlich wurden diese durch die vorherige Viskerbildung noch verschärft. Trotz rauer See gibt es keine Berichte über strukturelle Schäden am Schiffsrumpf, aber ich werde eine Nachtschicht einlegen, um eine vollständige Schadensbeurteilung durchzuführen, oder? Und dann? Und dann? Und dann nichts mehr. Okay. Ja, in dem Fall ist die Nachtschicht eine blöde Idee gewesen. Ziemlich. Ich glaube, das habe ich sogar beim ersten Mal spielen schon gesagt. Seltsamerweise nirgends findet. Weitergelaufen. Frag mich, wo die alle sind. Okay. Hallo. Hallo. Ist da jemand? Was ist das denn? Ja, schon wieder ein Buch. Gut. Da hat's einen Rattenkopf, Bro. Schön. Ja, kommst du, kannst du angucken. So. So, Musst du ja, sehen, ich muss diese wieder lesen. Ist detailliert. Alter! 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 Willst du den Rattenkopf anschauen? Ich schaue das Buch an. Ja. Okay. Rattenkopf da hinten auf dem Tisch. Viel Spaß. Dankeschön. Ja. Schön. Schön dieser Kopf. Oh! Oh! What happened? Fuck! Ja, geil, es hat funktioniert. Oder so. Oh, so geil. Bei mir ist eben nichts passiert, als ich es mit ihr in die Hand genommen habe. Aber als ich es zum ersten Mal gespielt habe, hat mich das so gefickt, Alter. Nachher habe ich gedacht, ja gut, vielleicht muss man der Alex sein, dass das passiert. Ja, ist so. Dafür lese ich jetzt mal Geschichtli vor. Ja. Das Hundebilder von Welpen anschauen. Also, so wie ich mich erinnere, mag für die, die das jetzt gerade nicht wissen. Dort kommt eine Hand. Einfach eine Hand aus dem Nichts, Mann, und greift nach ihm. Oh, so herzig. So süß. Der andere zieht sich Welpenbilder rein. Oh, so. Oh, da ist sogar Alter, einer, meine der am Backen Durchfall tun weh vom schiessen Lachen, Mann. Jö, Mini Husky. Der Captain hat den Alkohol für die ganze verdammte Reise verboten. Oh jö, das spielt einer mit dem Rugbyball. Jö. Wisst ihr was? Ich scroll ab so, jetzt könnt ihr das da unten auch noch schnell lesen. Well, Freitag der 13., das lese ich schnell vor. Perez behauptet, einer der Jungs hätte aus geklautem Proviant irgendwelchen Fusel zusammengebraut. Wir treffen uns nachher im Frachtraum, um ihn zu probieren. Der Alkohol war ein Reinfall. Perez meinte, nach 4 Tassen hätte er sich beschwipst gefühlt. Aber ich finde, er hat nur Blödsinn verzapft. Das war alles kein Sprit. Das war alles, aber kein Sprit. Also. Da hat es ein Bild und da steht Hund als Drogenkurier benutzt. What the fuck? Wo? Im Internet. What the fuck? Oh, so süß. So süße Hundewelpe. Steht jetzt immer noch. Oh, Alter. Boah, Alter, steht sie einfach da, Mann! Ich glaub, dort müssen wir durch, hä? Ich geh da auf der anderen Seite schnell schauen. Ist da irgendetwas? Bild, Boot. Hey. Asozial. Mein Bild. Warteschlange Au. vor dem Bild. Au. Das hat Ja. schmerzhaft ausgesehen. Ich Oh. will nicht weitergehen. Ja, das sieht aus, als würde es für dich nicht sehr gut enden. Doof, hä? Aber eh, vielleicht machst du ja alles richtig und dann überlebt er. Vielleicht. Ist gar nicht laut. Nee. Ich glaube, da unten bewegt sich was. Schalt doch das scheiß Licht aus, Mann! Da unten ist irgendjemand. Nee, ne? Ein Knöpfchen zum Ausdrucken, kennst du das? Nein. Da ist Akkumulator. Von der Doku. Akkumulator. Ja, bin ich. Nein, weißt sie als Schiffskapitän weiß nicht, wie eine Verteilerkappe aussieht. Ich werde sie mir holen. Wovon? Das könnte unsere einzige Chance sein. Okay. Schön aufpassen. Sie geht drauf. Sie geht drauf. Hey da, Tarzan. Oh ja, ja. Das war keine Superheldenlandung. Nein. Deadpool wäre enttäuscht. Nein, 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 nein. Digga, nein. Pfui. Aus. Böse. Lass es. Nein. Aus. Komm hoch. Komm wie. Du Hurensohn. Heiliger Mist. Oh, Fufun. Da kommt jemand. Der Mönch. Das ist der Mönch gsi. Also, der andere Mönch, der uns da angegriffen hat. Aha. Ach so, ja. Oh. Ja, voll. Ah, ich hab gemeint, der Mönch, der dich am Anfang umgebracht hat. Ich hab gesagt, der Mönch ist dort. Mist. Wo sind die anderen? Blöd. Idiot. Arrête de crier, j'essaie d'entendre ce qui se passe. Je crie pas. Ta gueule. Je veux savoir où sont Der les... Göll. Der Gölle. Okay, cool. Was hat das Ganze jetzt mit dem Gülle zu tun? Schwan so weiß wie Schnee. Vergessen, was ist geschehen. Und Flügel. Foutu navire de merde. Wieso nennt er sie einen Scheißkerl? Komm schon, wir müssen hinterher. Okay, los. Scheiß Kahn. Ah, Scheiß meint Kahn. Schiff. Ah. Da habe ich falsch gelesen. Bin ich ein bisschen stoned. Keine Angst, das wird noch mehr. Warte mal. Jesus. 12:30. Ja, Mann. Die Ratte sieht nicht gesund aus, Mann. Schon wieder Bitch. Wohin bringst du mich? Come on, Alter. Ah, du bist Fliss, hä? Ja. Bist du Julia? Fliss. Hä? Ich bin da mit Julia. Okay. Sag mir, wo wir hingehen, verdammt! An die Crew. Bereich 7C wurde für die Dauer der Überfahrt als temporäre Kapelle eingerichtet. Von der Crew wird ruhiges und respektvolles Verhalten in diesem Bereich erwartet. Die Kennzeichnung CPL Oh, das ist ein Haken, der dort oben hängt. Okay. Du weißt gar nicht, was du tust. Du machst doch bloß, was er dir sagt. Aber es ist geil gemacht, dass jeder sein eigenes Ding erlebt. Ja, voll. Ist nice. Quasi, ich erlebe wahrscheinlich gerade das, was du erlebt hast. Du erlebst etwas Neues. Stopp! Nein, das da habe ich schon gesehen. Ah. Warte mal. Kann ich da hinter... Bitte, lass mich da hindern. Ja. Nein, du Wichser. Lass mich da hindern. Lass mich doch da hindern. Ich will da hindern. Ja. Aha, da geht's gar nicht durch. Ich bin der Küche. Ist da noch nicht durch? Au. Hör auf mich schubsen. Was, wir sind schon da gewesen. Spinnst du eigentlich? Wir sind sicher Gell? noch nicht in der Küche gewesen. Hat sie bei mir auch gesagt gehabt und dort bin ich auch noch nicht in der Küche gewesen. In dem Fall habe ich den Teil bei dir auch schon gespielt. Eben, siehst du, das habe ich gemeint mit, das spielt sich parallel ab. Ah, habe ich das überhaupt zu dir gesagt? Ich habe heute nochmal mit einem Kollegen über das Spiel geredet. Geheimnis gekommen. Mannschaftsverpflegungsplan. Okay, komm raus! Frühstück, gekochte Eier. Mittag, gegrillter Heilbutt mit Kartoffeln und Limabohnen. Frühstück, Bratkartoffeln zum Frühstück. Okay. Mittag, Roastbeef mit frischem Gemüse. Oh, das klingt geil. Dieser Kahn ist Gebackene Bohnen mit Speck nach Navy Art. Roastbeef mit Salat und roter Beete. Rindfleisch in Sahnesoße auf Maisbrot. Das zum Morgen. Gebratenes Lamm mit Kartoffeln und Karotten. Rührei mit knusprigem Speck. Rinderragout. Kartoffelrösti mit Speck. Schmorleber mit Buttererbsen. Haferflocken, Erbsensuppe. Toll. Disgusting. Oh, du... Dreckiger Dumpf. Und da springt jetzt sicher auch irgendetwas aus dem Hurenkasten da raus, wenn ich ihn öffne. Das Kraten. Oh. Ja, eine Ratte, die ein Gedärm gefressen hat. Wow. Das ist halt einfach wow. Toll. In den Topf hineinschauen. Was war das für ein Geräusch? Worüber redest du? Weiß doch nicht, ich frage ja, was das für ein Geräusch war. Dann musst du mich nicht fragen, über was ich rede. Denk das Geräusch. Mann. Ach du Scheiße. Los weiter. Fickt Alter. Drecksjahr, Mann. Fuck. Ja, Gas. Ich habe das Bild gefunden. Jetzt hinten geht's noch durch. Ah, Keine da Ahnung. wird jemand erstochen. Mein C'est quoi ce Bruder. bordel? Okay. Aufpassen, dass mein Bruder nicht erstochen wird, ja? Dude, was ist mit dir los? Alles. Komm runter! Okay. Was zum Teufel? Zu viel zum Lesen. Tja. Ich habe nichts gesehen. Gehört schon, aber ich sehe nichts. Was? Ich lach dich ja nicht aus. Sorry, es tut mir Oh du gottverdammter Wichser! Ah! What happened? Nicht. Okay, warte mal. Wie bist Was du an das ihm immer schon vorbeigekommen? gewesen? Was laberst du? Wie kommst du überhaupt hierher? Sie labert das die Ich hab dich ganze gesucht Zeit. und, ja, Ne, wollte dich retten dein oder so. verfickter Aber dann waren da Bruder, diese Mann. Geräusche und ich hab mich Hat mich versteckt. verschreckt. Ich will einfach nur aus diesem Loch raus, an die frische Luft. Ich bin in der Kapelle. Schau dort drinnen alles an. Ich bin mir nicht sicher, ob ich dort wirklich alles genau angeschaut habe. Ich mag Kapellen nicht. Dort drinnen passiert nichts Schlimmes. Nein, es sind da nur die vier Toten da. Ja. Und ich öffne. Yep. Würdest du meinen Zuschauern bitte erklären, was du dort gerade siehst? Ich sehe ein normales Skelett und ein Skelett, wo durch einen Menschen durchgeht. So in etwa. So Nein, mit ich der, will das andere Zeug auch öffnen. mit den Wirbelsäulen so ein bisschen Ja, verflochten. voll. So. Ja, zu schwacher Versuch. Mist. Ja, aber die... Da will jemand raus. What happened? Mann. Oh! Alter, ich hab mich ganz tot verschreckt, Mann. Oh, nee. Alter. Was ist bei dir passiert? Bei mir, ich mach die Stressgardinen auf und dann geht einfach ein Kopf runter. Und sie schaut mich an und sagt, das ist gar kein Kopf, das ist einfach ein Kelch. Ah, shit, ja, I remember, sorry, das hab ich vergessen. Ich sag noch, dort drinnen passiert nichts. Ja, ich han durch so ein Lüftungsding durchgeschaut. Weißt du, das, was er vorher weggerissen hat, wo wir durchgekrochen sind. Und dort drin ist dann plötzlich ein Kopf gsi, der mich angestarrt hat. Genau da. Da, wo ich jetzt hinschaue. Scheiße. Darf ich mich jetzt konzentrieren, bitte? Danke. Alter. Scheiße. Oh, Boah, ey, wie ich zusammengezuckt bin, Mann. Ha? Nein, ist nicht deiner. Das ist der aus dem Das sieht nicht gut aus. Was war das? Ich habe keinen Schimmer. Hey, sei still. Was soll das? Also. Deine ist blitzblank. Blitze, blitzeblank. Blitzi, blitzi, blank. Hat er nur schon die Musik. Mhm. Das sind die Wachzeiten von den verschiedenen Leuten. Ich habe Aspirin gefunden. Cool. Dem könnte man noch viel anstellen. So altes Aspirin. Oh ja, ich wette, das fickt. What the Schiff der Leute, das war ein Geist gsi. Alles gut. Alles gut. Alles gut. Nichts passiert. Das. Aber, hä, das ist doch ein Tote. So. Ich habe ihn angefasst und der hat. Was? Warum habe ich den angefasst? Weißt du, ich sag schon, was? Ja, der Typ Oh, da, der Messer. da im Bett liegt, habe ich angefasst und auf einmal ist er gealtert und tot. Oh, ah, ja, I Oh nein, der remember. hat eine Gasmaske. Nein, mach nichts, nein. Nur anschauen. Okay, wieder weg. Vielleicht Wieder kannst du weg. die Gasmaske mitnehmen, Digga. Nein. Da liegt einer verkrüppelt. Also, ich habe ein Messer gefunden, das freut mich. Nicht nur ein Arzt, der von Angst krepiert ist irgendwie. Ah, ja, I remember. Oh Mann! Ist das Was war Gut hier los? aus da. Geburtsdatum 7.7.18. Ja. Diagnose Blinddarmentzündung. Opfer. Das hat sicher weh. Dort hat mich eine Leiche angeschaut. Merci. What the... Ich bin vom Brett getrennt worden. Ja, doch. Kurs aktualisiert. Bevor. Da steht einer mit dem Sledgehammer. Ja, das ist unser einäugige Body von vorher. Ja, und da laufen Geister rum. Leer. Leer. Und leer. Warte mal. Dort läuft nochmal ein Geist um, Mann. Hey. Mann. Ich bin Brad. Ich mag Geister nicht. Leute, ich bin Brad. Was geht hier vor Du bist Brad? Ganz so. Ja, Cool. Wo bist I don't know. Irgendwo. Verwirrt, ängstlich. Hey, ich habe die Leiche da gefunden, wo ich als der Schiff mal da gefunden habe. Hat sich Kugel? Hm? Ich habe eine Kugel gefunden. Schön. Wie kann ich nicht anfangen? Du? Ups. Ich pack sie. Okay. Schuh. Ja, gehen wir weiter. Toll, alle Kor... Oh, was? Nein, nein, nein. Hey, das Schiff, Alter! Hallo! Ah. Ei, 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 ei. Scheiße, er ist aus der Party rausgeflogen. Ja, das ist jetzt ein sehr blöder Moment für mich. Also, wieder da. Okay, gut. Aber im Spiel bist du noch? Ja. Gut, sehr gut. Aber ich... Sehr blöder Moment gsi. Ich bin... Nein! Kugel von dem Typ da rausgezogen. Wo ist er? Hä? Ich ziehe sie nochmal Die sind raus. zu Wasser geworden. Hä? Die sind zu Wasser geworden, Mann. Oh, da Chieftain Brad! Hä? Warte jetzt mal. Was? Hier, wo bist du? Hä, Tür. Hockst du nicht gerade neben der Leiche? Hallo. Alter. Was in Gottes Namen? Brainfuck des Todes! Ich schwöre! Oh Mann! Warum ist jetzt der hure Chines da? Keine Ahnung, ich bin in einem komischen Saal, Alter. Ich lauf Pass da die einfach ganze auf Zeit dich durchs auf, Gleiche Bro. durch. Ich lauf die ganze Zeit durchs Gleiche durch. Jetzt nehme ich die Kugel schon zum dritten Mal aus seinem Körper raus. Okay. Ei. Schon wieder verschrocken, Mann. Würmer! Scheiße. Würmer auf meinem Körper! Digga, das Würmer musst du auf meinem nachher Körper. klippen, Mann. Das will ich dann Würmer noch auf meinem sehen. Körper. What the? Oh, da ist er gar nicht drin. Hm. Tja. Dieser Ort ist seltsam. Hat sein Buch. Alter, what the fuck? Und dann läuft da noch ein Geist durch. Ja, lustig. Ja, Videoclip mal speichern. Alter, ich lauf da jetzt schon zum vierten Mal durch den gleichen Raum. Okay. Oh, ups. Ist die Leiche noch... Nein, nein, Jetzt nein. ist die Leiche nicht mehr da. Jetzt liegt nur die Kugel da am Weiter Boden. blättern geht nicht. Okay. Decken wir es weg. Und jetzt kein was passiert? Typ von oben runter. Wer bist du? Der ein... Alex? What the Komm schon, fuck? Nicht den Kopf verlieren. Alter, what? What the shit? What the fuck? Hier stimmt was nicht. Ach nee, ne? Ich habe jetzt gerade etwas verkackt gehabt, aber jetzt bin ich in einen anderen Raum gekommen. Okay. Ich bin froh, ich bin nicht mehr im gleichen Raum. Okay. Das ist schon mal gut. Ja, scheiße. Machen wir nochmal. Hat wirklich Blut da drin? Crank. Okay. Psycho, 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 Psycho. Was haben wir da? Ein Spalt. Ja, yeah, ich kann wieder durch den Spalt durchschauen. Oh nein, da läuft Blut aber. Ich gemeint, du wärst bei mir gewesen. Ja, das habe ich vorher eben auch gemeint. Darum habe ich ja gesagt, Brad, ja, und so. Verstehst du? Hat an dem gelegen. Was ist das da? Da hat es doch ein Bild. Ah, das ist dort hinten. Okay. Aber wo ist denn das? Ah, in dem Raum von vorher, okay. Skelette, überall. Wo ist eure Haut? Die ist schon lange weg. Ja, der Raum, Alter. Der gruselt mich irgendwie. Da, Bild. Bild gefunden. Ich habe eine Mordwaffe gefunden. Okay, Vorranig freigeschaltet. Cool, Mordwaffen sind immer gut. Bin ich voll dabei. Schraubenschlüssel. So, und dann hat es dort hinten noch eine Tür gehabt. Da gehen wir jetzt durch. Fufun Geheimnis gefunden. Gefunden, fufunden. Ah, ich habe übrigens einen Sarg gefunden, der voller Blut ist und eine Hand nach mir gerapscht hat. Ah, Entschuldigung. Na, voll. Jetzt da mal runter. Spring. Okay. Irgendwo runtergesprungen. Bin ich auch. Ich habe den Dude wieder gesehen. Ja, aber hä? Zurück. Aber wieder zurückspringen. Und jetzt bin ich runtergefallen. Und ich lebe noch. Und dort steht... Wieso bin ich jetzt wieder da? Dort steht jemand. Wer bist du? Hä? Aber ich bin doch dort rausgelaufen, wieso bin ich jetzt... Er hat eine Machete. Hä? Warum steht er jetzt auf einmal vor mir? Nein. Empfindlichkeit für den Arsch, Mann. Oh nein, der Typ will mich... Oh, ich habe den Tod verhindert. Ja. Den Tod, den ich gesehen habe, habe ich verhindert. Ja, ich auch, Bruder. Oh nein, ich habe mein Messer verloren, aber ich lebe noch. Ich wäre fast erstochen worden. Aber ich... Und ich wäre fast totgeknüppelt worden. Oh, du bist bald Fotze. Das ist so Brainfuck. Ah, Sledgehammer Boy. Ja. Ah ja! Salto. Tschüss. Bitch. Okay. Ja, hallo? Und jetzt? Was ist los mit dir? Schwimmen. Wer hat mich da gerettet? Oh! Oh, hell no! Oh, was bist du da auf dem Stuhl? Ja. Alter, what the fuck ist da, Mann? Ja, aber der hat mich doch jetzt gerade gerettet. Wieso soll ich ihn schlagen oder so? Und jetzt stehst du hinter mir, jetzt musst du mich irgendwie umbringen. Und jetzt bist du neben mir. Ich meine, er sieht genüsslich aus, aber... Aber schau, er macht doch nichts. Jetzt bist du von dir selber erwürgt. Ich mach das nicht, Digga. Warum bringst du dich gerade irgendwie selber um? Nein, sag, ich soll stoppen. Nein, ich mach's nicht, Digga. Komm schon! Ich hab gesagt, mach! Ich mach's nicht, weil er hat mich gerettet, Mann. Er sieht zwar für mich aus wie so da der China-Mals Zombie, aber er hat mich gerettet, wer auch immer das war, Mann. Aber Mann, warum hat der ausgesehen wie du? Der hat nicht ausgesehen wie ich. Doch! Nein! Er hat genau wie du ausgesehen. Der hat ausgesehen wie der China-Mals Zombie. Okay. Nein, das doch! Bist du. Nein, das bin ich. Was laberst du? Danke. Bitte. Das wär's gewesen. Hast du dich selber. Du hättest ihn erledigen sollen. Er kann uns noch gefährlich werden. Mist! Das bist du. Das bin nicht ich. Jetzt ist es dran. Hä, nein, also, ja, das ist da der Einäugige, ja. Oh. Weg hier! Verstehe nicht. Brain fuck, Mann. Ich komme nicht raus. Hä? Was passiert gerade? Weißt du, und ich hab's schon gespielt, Mann. Aber ich check's gleich nicht. Und so habe ich das alles noch nie erlebt. Ich check's nicht, Mann. Wer ist jetzt nett? Wer ist böse? Was will der von uns? Ich seh dich. Ja, nein, das bin nicht ich. Das ist der komische Einäugige da, als Zombie. Da der Hammerboy. Und jetzt steht dort hinten der Büro-Dude. Schön langsam. Ich seh dich. Du stolperst sicher drüber. Nö. Das ist doof. Julia, was soll das? Pass hier auf! Ich weiß nicht. Oh. Nein, warum jetzt, Bruder? Nee, sorry. Ich bin so sehr auf der Reise. Yes, ich hab's gleich noch geschafft. Schön. Oh, eben! Schön! Vergiss Hocker, du Fotze! Vielleicht ist er weg! Nein! Ekelhaft, Mann! Badabadabadabam. Oh, hallo. Gott sei Dank. Hi. Ja, ich bin's. Und jetzt los. Eine Wimper. Hier ist es nicht sicher. Nee, ne? Hey, look, bis jetzt leben wir alle nochmal. Das ist nur gut. Ja, Mann. Das zweite bringen wir es auch noch. Sind wir sicher? Nein? Ich glaube. Ja, ich glaube, wir sind hier sicher. Nein. Wir sind immer noch auf dem Boot. Oh, hallo. Ui, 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 Es gibt eine ui, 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 Wendung ui. spiritueller Natur. Nicht? Ja, Mann. Rumschwabbeln für den Büro-Dude. Schwabbeln. Herausgefunden, was los ist, wie man's Nein. aufhält, wie man das Leben ihrer glücklosen Passagiere rettet? Sicher, hoffe ich. Obwohl die vorigen Schiffspassagiere daran wohl gescheitert sind. Mir nicht, Gab Bruder. eine Menge Tote damals. Lassen Sie mich helfen mit einem Hinweis. Nimm den nicht, nimm den nicht. Nimm den Hinweis nicht. Warum nicht? Das Kein ist ein zu Hinweis. harter Spoiler. Vielleicht denken Sie, Sie können das Puzzle mit Ihren eigenen Hinweisen lösen. Viel Glück damit. Vielleicht begreifen Sie langsam so einiges, dass alles und jeder vielleicht dem Anschein nicht ganz standhält. Ich hoffe, das hilft. Oh, Magic for Und Susan! wollen Sie nicht gern herausfinden, was Ihre glücklosen Seelen von all dem halten und wie Sie vielleicht weitere unnötige Tragödien verhindern? Na los, weitermachen. Bis bald. Peace, Brody. Oh, Was ist ich nur bin auf dem verdammten Julia. Kahn los? Ich habe Mann. echt das Gefühl, dass da Schön irgendwas, ist's gewesen. Was Böses, etwas wirklich Böses am Werk ist. Gehen wir das Ganze doch ruhig und vernünftig an, okay? Was ich dort gesehen habe, da waren diese alten Soldaten. Sie lagen überall. Sie waren tot. Doch dann standen sie auf. Das klingt gerade gar nicht mal so verrückt. Alex war nicht der Einzige, Alex. Wovon redest du da? Da liefen so Dinger herum mit seinem Gesicht. Mit Alex' Gesicht. Hä? Es war so furchtbar. Siehst du? Okay. Sagte doch. Okay, ja, sorry. Habe nichts gesagt. Vermutlich will dein Unterbewusstsein Hast dir mich sagen, dass ich dich angelogen. erdrücke oder so. Ne? Natürlich glaubst du mir nicht. Tust du doch nie. Das kann doch alles nicht wahr sein. Eins davon vielleicht. Aber doch nicht der ganze Scheiß. Das kann kein Zufall sein. Hier muss doch irgendwas vor sich gehen. Was wissen wir denn jetzt sicher? Was ist real? Habt ihr Gold gesehen irgendwo? Es ist Zeit einzusehen, dass hier kein Gold ist. Wir Aber hätten's schon gesehen. Gold! Weiß jemand, was mit der Besatzung ist? Sind die mit einem Rettungsboot abgehauen? Das ganze Schiff stinkt nach Tod. Es ist wie ein Grab. Woher stammen die ganzen Leichen? Es sieht so aus, als könnte man echt aus vor Angst Leichistan? sterben. Denn ich glaube, genau das ist den Männern hier passiert. Bin ich verrückt oder sind wir auf einem Geisterschiff? Als ob es die gibt und wir sind ausgerechnet auf einem. Und der Himmel hilf uns, wir sind total am Arsch. So kann man es wohl betrachten. Ich habe vorhin einen Brief gefunden. Da stand, die Wachen hatten Angst vor Geistern. In einer Notiz stand, dass viele GIs sich vom Wachdienst drücken wollten, weil sie Schiss vor irgendwas hatten. Wovon? Was willst du mir sagen? Was denkt ihr, ist wirklich auf dem Schiff passiert? Kein Plan, Mann. Die Zeitung war von 1947. Im Logbuch stand etwas über einen Sturm. Sind wohl da reingeraten. Wir wissen mehr als vorher. Wenigstens etwas. Die Zeit wird knapp. Wir müssen uns jetzt entscheiden. Wir müssen hier weg. Ohne die Verteilerkappe kommen wir hier nicht weg. Wir brauchen sie. Moment. Hier muss doch ein Funkgerät sein. Das könnten wir benutzen. Ja klar, sofern es noch funktioniert. Mal sehen, wie wir darauf kommen. Ist denn nicht der Blitz eingeschlagen? Mach dir Jetzt keine wir Gedanken. Beide, Wir müssen von diesem Schiff weg. Jetzt hat es sich schon Kein wieder Witz. geändert. Ich glaube, Voll. Yes. komplett am Arsch. Bin ich der Dude? Ja, Das klingt wohl verrückt, aber vielleicht hat das Schiff das Flugzeug von unserem Tauchgang abgeschossen. Vielleicht? Wenn sie? Hm. Ja, nimm. Ja, ich hasse genau. Cool. Ich stehe immer noch da. Willst du gehen? What the fuck? Geh weg. Geh weg. Ich kann gar nichts machen. Hey, Drück B. B. Kreisli. mach ich die ganze Zeit. Passiert nichts. Okay, dann komme ich halt nochmal. Hallo. Ich steck fest. Ich merk's. Toll. Das heißt, ich beende es für heute mal. Fick mich auch nochmal neu Start alles. Ja, wir müssen nur noch mal schnell ins Spiel rein. Ist doch kein Problem, Bruder. Und Eis. Wie lange geht's noch etwa? Nicht mehr lang. Ah, dann geh ich schnell raus. Scheiße. Ups. Warum So. immer bei mir? Das frage ich mich auch. Was hast du getan? Warum ist Odin sauer auf dich? I don't know. You don't know, you don't know. You don't know anything from this game. Spiel starten. Spiel nicht alleine, gemeinsame Story. Session wird erstellt. Einladen. Einladen, einladen, einladen. Einladen. Wee, fortsetzen. Bereit. Notsignal, Außendeck. Ja, okay, dann lasse ich es zuerst dich anschauen und dann nehme ich es in die Hand, wenn du wieder dort weggelaufen bist. Ist das ein Plan? Ja, aber meine hat es ja dir wollen geben. Ja, aber nur weil ich direkt neben dir gestanden bin. Lade, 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 und mach mal lade. Lad. Mein Fressbrett, Alter. No, Fufun, gehst du vor, ich smoke gemütlich schnell noch Bong. Dann kannst du in dieser Zeit kurz schauen und bis du fertig bist, komme ich dann auch irgendwann. Das klingt wohl verrückt, aber vielleicht hat das Schiff das Flugzeug von unserem Tauchgang abgeschossen. Ja, maybe. Ja, gut. Komme auch, komme gucken. Grabsch. Glotz. Andere Seite. Glotz. Lege hin. Gut. Geh weg. Oh, da hat's was. Seh nix. Was soll da ja speziell sein? Sagt er doch unbrauchbar. Okay. Geht's darauf? Hat's da hinten nix? Leider nein, aber No. ich hatte meine Augen offen. Okay. Oh, da hat's ein Glocke. Ich mache Klingelingeling. Klingelingeling, Klingelingeling, hier kommt der Eiermann. Da kommt der Ratte raus. Oh, ah nein, doch nicht. Ein Typ. Ein Typ? Typ ist der. Anweisungen für Gasmasken. Geraten Sie nicht in Panik, bleiben Sie ruhig und rufen Sie laut und deutlich Gas, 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 um weitere Personen in Ihrem Umfeld zu warnen. Halten Sie den Atem an. Platzieren Sie die Gasmaskentasche unter Ihrem linken Arm. Ziehen Sie den Schulterriemen über Ihre rechte Schulter und haken Sie ihn in die Tasche ein. Schließen Sie den Gürtel um Ihre Taille. Entfernen Sie Ihren Helm. Drücken Sie die Maske mit beiden Händen gegen Ihr Gesicht. Drücken Sie zunächst die Maske gegen Ihr Kinn und ziehen Sie dann über Ihr Gesicht und die Befestigungsriemen über Ihren Kopf. Entfernen Sie eventuell eingeschlossenen Gas. Schließen Sie das äußere Ventil und atmen Sie stark aus. Drücken Sie dann alle verbleibende Luft mit der Maske mit den Händen aus der Maske. Prüfen Sie, ob die Maske dicht ist, indem Sie den Schlauch mit Ihrer Hand zusammendrücken und dann einatmen. Die Maske sollte um Ihr Gesicht herum in sich zusammenfallen. Tun Sie dies nicht, könnte die Maske ein Leck haben. Überprüfen Sie den richtigen Ist da irgendwas, was ich dir kann anwerfen kann? Bis die Maske in sich zusammenfällt, um sicherzustellen, dass kein Leck vorhanden ist. Oh, Geheimnis gefunden. Lassen Sie den Schlauch los. Sie können nun ganz normal atmen. Setzen Sie Ihre Kopfbedeckung wieder auf und schließen Sie die Gasmaskentasche. Sie dürfen die Maske erst wieder absetzen, wenn Sie dazu aufgefordert werden. Öffnen Sie die Maske eine Spalte weit und prüfen Sie die Luft. Falls Sie Gas riechen, schließen Sie die Maske wieder. Atmen stark Nee, aus ne? und entfernen eventuell eingeschlossenes Gas mit den Händen. Nach dem Absetzen der Maske platzieren Sie die Maske und Schlauch wieder in der Gasmaskentasche. Sie können die Gasmaskentasche ablegen, indem Sie den Gürtel und den Schulterriemen lösen. Gasmasken werden nur im Fall eines Gasaustritts ausgegeben. Scheiße. Nice story, bre. Alter, das ist ja hure viel, Muss eine was ziemlich gefährliche Fracht Scheiße. gewesen sein. Die hure Erklärung hat sicher da der Hitler geschrieben. Mann. Hey, Da, hoch. hier drüben, helft mir mal. Ich glaube, da geht's nach oben. Hilf mir hoch. Oh mein Gott, bist du dumm. Hm. Heute geht's abwärts, wenn ich dich opfer tue. Ich schwöre, Mann. Jo, die anderen laufen schon mal direkt vor. Easy. Why not? Hoppla. Moment, so, erstmal. Her. Und geh hoch. Geh hoch! Ist dort hinten etwas gehabt? Nö. Gar nichts, okay. Hallo. Hallo? Is there something? Ich habe eine Hand gesehen. Was? Eine Hand, die am Steuerrad hängt. Oder am Tisch hängt, also was. Maybe. Hallo. Hallo? Hallo? Hier drüben. Nee, ne? Hier kommen wir durch. Nee, ne? Wow. Okay. Wow. Du bist kurz unsichtbar gewesen, du Geist, du. Wo geht's dort hin? Nirgends. Da kommen wir nicht durch. Okay. Ja gut. Logbuch. Ja. Ich habe den Captain gefunden. Blöd, hä? Ja, ein bisschen. Das ist ein Rohr, keine Hand. Hm, okay. Ui, Bild. Boom. Aufschauen, Bild. Ja, guckst du dir an, Bild. Dann geht sich's aber nicht schon tiptop. Ja, Mann. Das will ich überhaupt nicht verhindern. Im Logbuch steht was von. Habt ihr das Funkgerät? Nein, aber es muss ein Funkgerät auf dem Schiff geben. Da muss eins sein. Ich bin nicht sicher, wie unsere Überlebenschancen zurzeit stehen. Hast du wieder Geheimnis gefunden? Wo denn? Habe gefunden Map. Ah, hat er gefunden. Map. Abgetrieben durch der Wolken. Sie konnten sich nicht orientieren. Ich habe das Radio gefunden. Hey! Cool. Hier. Das ist ein Funkgerät, du Pfosten. Zu Ja. fassen. Das Ding funktioniert echt noch. Tu es. Ah, ein altes Kurzwellengerät. Okay, ja, es empfängt auch Radiowellen. Zahlensender. Arschloch. Militärkanal. Fragen wir nach Hilfe. Bitte kommen! Hört uns jemand? Over. Empfangen. Ah, okay. Wenigstens hört uns jemand. Aber das Signal reißt immer ab. Ah. Falls mich jemand hört, wir sind auf einem alten Frachter. 12 Grad, 30 Minuten Süd. 151 Grad und 20 Minuten West. Over. Wiederholen. Wiederholen. Over. Danke. Sir, okay. Ich glaube, der Name des Schiffs lautet Orang Medan. Over. Komm, over. Bitte kommen. Bitte, ist da wer? Kommen, over. Verdammt, komm schon! Hm. Hey, seht mal hier! Alien. Hey, sieh mal hier. Das muss irgendwo hinführen. Vielleicht können wir den Strom wieder anschalten. Wir brauchen Strom für das Funkgerät. Sollte einer hierbleiben, falls uns jemand anfunken will? Ich gehe. Natürlich. Ich schaff das. Ich sollte runtergehen. Hey, kleiner Bro. Was gibt's? Ich glaube, ich sollte dich befördern. Wie klingt Medium, Bro? Was soll denn? Wovon redest du? Du hast dich bewiesen. Und das voll in der Schusslinie. Der Vergleich hinkt mächtig. Nicht, wenn die Metapher der Knaller ist. Oh, Bin boom. beeindruckt. Ehrlich. Und was meinst du? Ich mach das. Ich verliere dich nicht an dieses Dreckschiff. Ich komme mit. Hey, was? Julia, nein. Ist nicht mein Leibwächter. Ich kann auf mich aufpassen. Wovon? Ich bin hier der Captain. Von irgendwas. Und der Captain sagt, ich komme definitiv mit. Okay. Du und ich, Liz. Oho, härter Krieger. Opfer! Oh. Hey, ich glaube, wir machen morgen fertig. Ich penne da fast ein, egal wie interessant das ist. Ja gut. Dann machen wir morgen den Rest. Ja. Easy. Und zweitens, mir ist so heiß. Ja, mir auch. Liebst du mich? Da unten alles Hm, klar? nein. Mir geht's gut. Könnt ihr was sehen? Ich gehe den Generator suchen, damit wir das Funkgerät benutzen können. Generationalisierung. Hey. Hier lang. Nö. So. Meine lieben Zuschauer, danke vielmals fürs Zuschauen. Ich hoffe, ihr habt Spass gehabt, so wie wir. Oder wahrscheinlich ein bisschen mehr, da wir uns recht erschreckt haben. Und ja, ich würde sagen, morgen geht's weiter mit dem Rest vom Spiel. Und bis dann, schlafet gut. Euer Green Jay. Peace! Fufun? Letzte Worte? Bye. Okay. Ciao zusammen. Fuck off.